So, jetzt teste ich das mal eben hier. Nee, ist schon wild. Wie gesagt, so eine Woche vorher setzt er sich halt hin, erzählt einem, macht einen riesen Fass auf, oh, 2 Spiele mehr in der Champions League nächstes Jahr und Belastung, wir sind an der Grenze und Min-Jae Kim und kommt erst wieder am Donnerstag und dann muss er Freitag spielen und der ist nicht fit und der ist tot und die Hotels sind scheiße, die Flüge, die Busfahrten und alles ist Mist und dann, ja, spielen gegen Köln 90 Minuten dieselben Spieler, also das war schon wild. Das war schon wild. War das ein Gerücht, dass die vielleicht Tell verleihen wollen? Ich hoffe, wenn nicht, bin ich komplett lost. Ich glaube nicht, der will ja eigentlich nicht weg. Aber ja, also ich sag ja, wir können das Thema gerne nochmal aufmachen, so Tuchel und Jugendspieler. Ich denke, das hat man auch in seiner Reaktion gesehen zu dem Iran Kunku oder wie auch immer man ihn ausspricht, Transfer. Das ist einfach nicht Tuchels Welt. Ne? Tuchel ist kein Trainer irgendwie bei einer Top-Mannschaft, der unbedingt irgendwelche Talente entwickeln will, habe ich so das Gefühl. Aber zumindest ist das bisher bei uns nicht, sagen wir es mal so. Wenn er dazu gezwungen wird, ja, dann spielt man Tell, dann spielt auch mal ein Pavlovic, aber ansonsten sind die halt komplett außen vor. Und ich denke mal, beim Tell kannst du jetzt nicht davon reden, dass es leistungsbedingt ist. Ja? Also, wie gesagt, ich weiß nicht, wie man Chupo da den anderen Spielern vorziehen kann. Ja, weil er eine Woche da war, vor Ort oder was. Kann ich ja noch verstehen irgendwo, aber da muss ich doch wenigstens zur 60. reagieren, Alter. Da wenigstens mal einen Müller bringen oder mal einen Tell bringen oder... Ja, ganz wild. Ja, und Thema Müller, ja, wie gesagt, das Müller-Thema ist durch bei uns. Also, guck dir jetzt die bisherigen Spiele an, von der Spielzeit her. Müller hat unterm Tuchel keine Zukunft. Was irgendwo auch okay ist, ja. Jetzt die Art und Weise ist jetzt gerade ein bisschen komisch irgendwie. Finde ich zumindestens, dass man ihn da immer so hochlobt und erzählt und macht und tut und dann ignoriert man ihn so während des Spiels komplett so. Und das finde ich ein bisschen schwierig. Aber ansonsten, ich denke mit 34, ja, du hast einen Musiala, du hast einen Tell, du hast einen Guerrero, der auch die 10 geben kann und so weiter und so fort. Und ich glaube nicht, dass Müller ein Spieler ist, der Bock hat, ja mit der Spielzeit bei einer Mannschaft zu sein, wie er jetzt gerade ist. Von daher mal abwarten. Ich bin da sehr gespannt. Ich könnte mir sogar vorstellen, dass da schon im Winter was geht. Leider Gottes. Also kann ich mir schon vorstellen. Du kannst ab und wann erwähnen, dass die Leute, wenn sie schreiben wollen, in den Twitch-Chat kommen müssen. Ja, alles gut. Wir lassen das mal so laufen. Das ist doch genauso, als wenn ich das Video nach dem Stream auf YouTube hochlade. Soweit sollte man hoffentlich selber drauf kommen. Ich war erst mal überlegen, noch so eine Einblendung zu machen, aber ich will das ja nur mal antesten, so, ob da überhaupt dann Leute zugucken. Wie ich das in Zukunft mache, weiß ich noch nicht. Aber aktuell gibt meine Stimme nicht her, hier 2 Chats zu bedienen. Von daher ist es ganz gut, wenn zwischendurch mal ein Päuschen ist. Und ich ein Schlückchen Tee nippeln kann. Wenn die Tell verleihen, haben die nichts dazugelernt. Kaum Spieler da und dann noch das beste Talent verleihen. Aber was würde ich dafür geben, Tuchel eine Frage bei der PK zu stellen? Naja, der Tuchel moderiert das ja bei der PK immer ganz gut. Ne? Also wurde ja damals, wo Tell dann so die Leistung gebracht hat, wurde ihn ja auch oft genug gefragt. Ja, ist er denn jetzt so weit von Anfang an zu spielen? Da hast du Tuchel seine Aussagen gehört. Ja, na klar. Jetzt ja auch wieder. Ja, na klar. Also ein Tell, Müller, wen hat er noch genannt? Ich weiß es nicht. Hat er einen Gnabry genannt? I don't know. Ich weiß nicht. Ihn hat er noch genannt gehabt. Ja, natürlich. Die haben es verdient, in der Startelf zu stehen. Ja? Die haben es verdient. Aber man muss harte Entscheidungen treffen.
Und dann lässt man 90 Minuten die Jungs durchspielen, obwohl die Belastung so wahnsinnig hoch ist. Ja. Wild. Ich weiß auch nicht, ob man Chupu jetzt nochmal gebracht hat, um ihn irgendwie ins Schaufenster zu stellen. Wenn, dann hat das auch nicht wirklich geklappt. Bin sehr gespannt, was in der Wintertransferphase passieren wird. Könnte wild werden teilweise. Ja, und Tell musst du halt einfach einbinden. Ja. So, der muss halt die erste Wechseloption offensiv sein und fertig. Punkt. Ja, ich denke, Gnabry hat diese Saison noch nicht die Leistung gezeigt, die er leisten kann. Sollte sich das ändern? Ja, können wir da gerne drüber diskutieren. Aber ansonsten muss ein Tell für die Außen und für die Neuner-Position die erste Option sein. Fertig. Ja, ich denke, er hat sein Talent dieses Jahr schon gezeigt, hat letztes Jahr schon gezeigt. Ich verstehe es auch nicht, warum man wieder so diese Schiene fährt. I don't know. Vielleicht hat der TET einen auf den Deckel bekommen wegen seiner Meckerei. Ja, welcher Meckerei? Wegen neue Spieler oder so. Hat er mit Sicherheit eine Ansage gekriegt, aber ändert ja nichts an der Tatsache nochmal, dass er sich halt da hinsetzt wann war das? Am Donnerstag. Ein Riesenfass aufmacht, von wegen Belastung der Spieler und das geht nicht und Tod und Busfahrten und hast du nicht gesehen. Und dann lässt er gegen Köln 90 Minuten eine und dieselbe Mannschaft durchspielen, obwohl er genug Alternativen hatte. Ja. Und es stand nur 1-0. Ja, darf man auch nicht vergessen. Das Ding hätte auch gut und gerne in die Hose gehen können. Ist es zum Glück nicht, deswegen haben wir jetzt nicht so starke Argumente, aber ich fand es trotzdem wild. Ja. Ich meine, ich verstehe das, in der Defensive haben wir eh nicht viele Optionen, dass man die da eventuell durchspielen lässt. Okay, gehe ich mit, ja. Aber zum Beispiel ein Goretzka, der gegen so eine Mannschaft wie Köln dann nach 30 Minuten gespielt hat, ist ein Goretzka völlig überflüssig. Ja, weil das ist nicht seine Spielweise, wenn ein Gegner so tief steht. Hättest du auf jeden Fall mal einen Guerrero bringen können, denke ich. Und ich denke, du hättest auch einen Tell und einen Müller bringen können in der Offensive. Ja, was willst du jetzt in der Offensive groß kaputt machen? Außer, dass mal die Kölner, die tief hinten drin standen, mal andere Gegenspieler kriegen, die sich nicht, dass sie 70 Minuten eingestellt haben. Und dann hättest du vielleicht das zweite gemacht und alles wäre gut gewesen. So war es eine enge Kiste und nochmal, ja, zum Glück ist es gut gegangen. Aber weiß ich nicht, ob das so das Wahre ist. Aber gut. Wie gesagt, am Ende haben wir keine Argumente, wa? Aber wir werden es ja jetzt sehen. Jetzt werden stärkere Gegner kommen, wa? Ich freue mich so auf die Knallergegner in der Champions League. Dann wird man die Probleme sehen. Weiß ich nicht. In der Champions League haben wir ja... Ja gut, überzeugt haben wir auch bisher nicht. Das stimmt schon. Aber ich weiß, so K.O.-Spiel ist immer so eine eigene Geschichte, ne? Und wenn du siehst... Ja, ich denke, wir sind vorne. Ja, wir haben Harry Kane, Alter. Nochmal. Ja, der macht ja selbst Tore, wenn er keine Tore machen kann. Gegen Köln, ja gut, das muss er machen. War eigentlich Chupu sein Ding, aber der war natürlich immer wieder zu Unvermögen. Aber so in K.O.-Spiel, es gibt ja keine Auswärtsregel mehr, ne? Also von daher muss halt eins mehr schießen, wie du hinten eventuell kriegst oder so. Mal abwarten. Aber ja, es wird dann schwierig, wenn man immer wieder erzählt, Belastung und dann immer die gleichen Spieler spielen lässt, damit es irgendwann schwierig werden. Denke ich auch. Kein Chat auf YouTube heute. Nee, kein Chat auf YouTube heute. Was meinst du mit Werder Bremen im FCB-Shop? Sage ich dir. Zeige ich dir hier. Komm, es ist schon Bremen-like, oder? Ich meine, gut, das Logo extra groß drauf gedruckt, aber die Farbe ist schon wild, oder? Seit wann sind wir denn in der FC Werder Bremen, Alter?
Ah, fand ich schon wild. Verdienter Sieg? Ja, na klar war der Sieg verdient. Darüber brauchen wir ja nicht reden. Hochverdient, also. Da gibt's ja gar nichts zu reden. Köln hat ja auch nichts nach vorne mehr gemacht dann. Aber war halt am Ende wegen dem 1:0 trotzdem noch eine enge Kiste, ne? Das ist halt so das Ding. Und Servus erstmal, genau. Erstmal Servus. Hier, dass alles scheiße ist und doofe Spieler und so weiter. Nö, es war ja nicht alles scheiße. Wie gesagt, mich persönlich hat erste Halbzeit fand ich auch völlig legitim. Ja? So, die Kölner haben sich dann hinten reingestellt, nachdem sie gemerkt haben, oh, wir hätten schon 3-0 führen müssen, haben es aber nicht hingekriegt. Dann war klar, die Kölner stellen sich hinten rein, die werden vielleicht die letzten 10 Minuten aufmachen und alles riskieren, wenn es bis dahin 1:0 steht. Fand ich völlig legitim, dass wir dann so in der ersten Halbzeit gesagt haben, ja, alles gut, wenn ihr nicht wollt, wollen wir auch nicht. Spielen wir den Ball mal schön in der eigenen Reihen hinten rum, alles gut. Aber in der zweiten Halbzeit hätte man halt versuchen müssen, das zweite nachzulegen. Ja, weil alles, was wir bisher die Saison gesehen haben, hat ja eigentlich nicht dafür gesprochen, dass wir das können. Ne? Dass wir den Ball mal in die eigenen Reihen halten können. Der Vorteil war halt wirklich, dass Köln nicht konnte. So, Köln hat nur Selbstvertrauen gehabt. So, wo sie es dann so die letzten 5 Minuten im Ansatz versucht haben, nochmal irgendwie was, hast du halt gesehen, da war nichts. So, das war unser Glück. Ja. Zweite Halbzeit fand ich schon enttäuschend von uns. Und nochmal, da hätte ich mir einfach gewünscht, dass man meinetwegen allerspätestens in der 70. Minute vorne mal durchwechselt und da ein bisschen frische Kräfte bringt. So, was hätte schaden sollen, weißt du? I don't know. Ist dann halt auch immer ein schwieriges Zeichen, so. An die Leute, die draußen sitzen. Ich meine, da sitzen Thomas Müller, Alter. Ja. Wild. Will ich gar nicht drüber nachdenken, was der dann in seinem Schädel denkt, so, weißt du? Deswegen, ich bin sehr gespannt auf die Wintertransferphase. Also ich denke, wenn da ein attraktives Angebot kommt, so von Manchester United für Thomas Müller oder sowas, ich denke, dann wird der schon ins Grübeln kommen. Ja? Die Bayern ihn dann gehen lassen, ist immer eine andere Sache, aber ja. Was, Uli? Schreib doch mal ganze Sätze. Ach so, von wem er Ansage kriegen soll. Dann hast du der Uli drauf bezogen. Nee, das glaube ich auch nicht. Ich denke, das war gut so, keine Änderung, wenn das Passspiel passt. Mhm. Ja, kann man so sehen. Wie gesagt, ich habe es ein bisschen anders gesehen. Und ob du jetzt auf der Außen irgendeinen anderen Spieler stehen hast, I don't know. Ich glaube nicht, dass da irgendwie das Passspiel groß... Ich denke, auch ein Tell oder Müller kann Ball nach hinten spielen. Ja? Also, das fühle ich nicht, die Aussage. Und ich erwarte auch von einem Guerrero oder sonst wen, der in die Mitte reinkommt, dass der auch einen Pass spielen kann. Also, weiß ich nicht. Aber ja, wie gesagt, das Ergebnis gibt einem Tuchel recht und alles gut. Aber ja, ich denke, man kann da trotzdem drüber diskutieren. Breaks, Alter. Meine Oma würde sagen, pack dir Tuchel und Nagelsmann in einen Sack und du triffst immer den richtigen. Alter Falter, Nagelsmann bei der Nationalmannschaft hat ja noch mehr Bullshit geredet als Tuchel und das muss man erst mal schaffen. Ja, aber warum? Du kannst den Tuchel doch nicht in den Sack packen. Der Tuchel hat halt, läuft doch bei uns. Ergebnistechnisch ist doch alles gut. Verstehe ich nicht. Und wie gesagt, ich fand die Spiele vor Köln auch echt gut. Und da waren wir doch auf einem guten Weg eigentlich. Und nochmal, nach so einer Länderspielpause tun wir uns immer schwer. Ja? Also wie gesagt, ich würde das Ganze jetzt mal die nächsten 2 Wochen, da haben wir starke Gegner. Ich denke, danach können wir das beurteilen. Ja? Wenn wir da die Siege einfahren und ordentliche Leistung zeigen, ist doch alles gut. Dann sind wir doch auf einem guten Weg.
Auch wenn der Tuchel Scheiße labert und auch wenn wir dann keine Talente unterm Tuchel entwickeln werden, ja, das ist dann halt so. So, dann muss man andere Wege gehen oder ja, muss ich einen anderen Trainer suchen, wenn man das unbedingt will. So, das ist die andere Sache. Aber ergebnismäßig, mal abgesehen vom Saarbrücken-Spiel, ist doch alles gut bisher. Kane hat sich gedacht, ist denn schon Weihnachten, der Ball kommt direkt zu ihm, Torwart liegt, Verteidiger liegt, sonst keiner da. Gut, ist für einen Kane Routine, wa? Erst lila, jetzt grün. Ja, wir haben schon ein paar wilde Farben im Shop. Interessante Farbauswahl. Ja, ich denke auch. Mal davon abgesehen, dass das T-Shirt hässlich ist, aber gut. Ist ja immer Geschmackssache. Ja, Köln hat das Spiel abgeschenkt, ne? Das haben wir gesehen nach einer halben Stunde, wo der Baumgart gesagt hat, stellt euch hinten rein. War klar. So, die gehen auf die letzten 5 bis 10 Minuten. Versuchen das 1:0 zu halten, versuchen dann irgendwie ein 1:1 zu machen. Das war so der Plan von Köln. Ja. Ja, es wurde versucht, das 2:0. Ja, klar wurde es versucht. Wir haben halt kontrolliert offensiv gespielt. Das ist ja auch okay. Aber nochmal, wenn die Leute dann Scheiße am Fuß haben, haben sie Scheiße am Fuß. So, ja. Koman hat die Latte getroffen, ansonsten ja. I don't know. War es das aber auch, was groß an Chancen da war. Und dann ist es doch legitim, die Leute auszuwechseln und da einfach mal einen Tell reinzubringen. Also ich denke, ein Tell hat mehr als bewiesen, dass er Joker kann. Ja. Und ein Müller kannst du gegen Gegner, der immer tief steht, jederzeit für einen Schuppu bringen, Alter. Also, wenn ich das ein Müller-Spiel ist, was dann? Ne? Dass es nicht unbedingt ein Müller-Spiel ist, wenn wir Räume haben und die schnell in Konter fahren, verstehe ich. Sehe ich genauso. Aber du kannst auch einen Müller in so einem Spiel bringen, Alter, wenn der Gegner mit 2 Viererketten hinten drin steht, ist doch das perfekte Müller-Spiel. Also, habe ich nicht verstanden. Die erste Halbzeit war Harakiri von Köln, ja. Aber das haben wir leider nicht genutzt. Ja, keine Ahnung, was mich. Weiß auch nicht, der Schuhpuder auf der 10, das ist auch eine Geschichte. Nochmal, es gab ja eine Szene, da war der Kane auf der 6 oder 8, hat den Ball dann nach vorne gespielt und war dann noch vorm Schuppu wieder im gegnerischen 16er. Da habe ich mich gefragt, welche Rolle hat jetzt der Schuppu? Ist er jetzt der Zehner? Ist er ein Stürmer? Was macht der auf dem Feld? Die Szene war exemplarisch. Ganz wild. Müller Passquote 77%. Das ist auch Harakiri, wenn die anderen schon alle müde sind. Aha. Ja. Ich denke, Müller hat genug Erfahrung, um. Ja, willst du mir jetzt erzählen? Du kannst ja gerne mal eine Statistik raussuchen von den Passquoten in dem Spiel. Ich glaube nicht, dass alle Bayern-Spieler, die auf dem Feld waren, eine 100%ige Passquote haben. Aber du kannst mich da gerne widerlegen. Der würde wieder alles versuchen und dabei den Ball verlieren. Wir haben so oft den Gegner wieder ins Spiel gebracht mit Ballverlusten. Dieses Mal haben wir es wie früher nach Hause geschaukelt mit Passsicherheit. Weiß ich nicht. Aber nochmal, ich habe da kein Argument. So, es ist 1:0 ausgegangen, also alles, was ich sage, ist geschenkt. Also von daher hast du da alle Argumente auf deiner Seite. Hier geht es vor allem um die Teamchemie, so kannst du als Trainer nicht reden und handeln. Du musst die Entwicklung der Mannschaft im Blick haben. Ja, ich finde es auch ein bisschen schwierig. Ich denke, das kann ja. Wie gesagt, dass ein Tell überhaupt diese Saison noch so funktioniert hat, ist ja schon ein Wunder. Muss man dem ja mal zugutehalten, denke ich.
nach der letzten Saison. Du musst auch Müller zugutehalten, wie er sich zumindest nach außen hin gibt. Wie das intern aussieht, wissen wir nicht. Ja? Ich denke, unterm Kovac hat der Müller gezeigt, dass er ein Drecksack sein kann. Intern. Mal abwarten. Wir müssen uns ja nichts vormachen, dass Müller mit seiner Situation nicht zufrieden ist. Und ja, dann sind das schon wilde Zeichen. Nochmal. Wenn du lieber einen Choupo gegen Köln aufstellst auf eine 10, anstatt Müller und dann den Choupo auch 90 Minuten durchspielen lässt, egal unter welchen Argumenten, könnt ihr gerne mal eine Passquote von Choupo raussuchen. Ich denke, die wird auch nicht besser gewesen sein als 77% von Müller. Ja, dann ist das natürlich schon schwierig aus Müllers Sicht. Aber ohne Choupo sind wir komplett anfällig gegen die dauerhaften hohen Reingaben der Kölner. Ja, genau. Da hätten wir keine Ecke und keinen Freistoß verteidigt. Weil der Müller kann ja nicht köpfen. Oder jeder andere Spieler, der dafür auf dem Platz gestanden wäre. Ich denke auch, dass der Müller wechseln wird. Ist ja auch legitim. Nochmal. Ja. Du hast einen Musiala, der da spielt. Du hast mit Sicherheit auch nur die eine oder andere Alternative. Ja. Keine Ahnung. Wie gesagt, es ist schon wild, wenn du halt wirklich sagst, ich meine, wir reden vom 1. FC Köln, nicht von was weiß ich wen. Ja. Und du sagst dann, ein Thomas Müller, der ein Zehner ist, pass mal auf, Thomas, du bleibst heute draußen, ich stelle den Choupo auf die 10. So, wo ist die Rechtfertigung? Ja, die Rechtfertigung war dann, wie du schreibst, ja, die Kölner, die spielen ja starke Standards, hohe Flanken. Ich brauche da einen großen Spieler, der kopfballstark ist. Das war dann das Argument. Wild. Aber am Ende des Tages haben wir 1:0 gewonnen, von daher alle Argumente auf der Rückseite. Aber ich denke, irgendwann wird die Zeit kommen, dann werden ihm diese ganzen komischen Dinge um die Ohren fliegen. Wieder Müller schnell wechseln, glaubt mir, der kommt sich verarscht vor und hält nur die Fresse, weil er den Verein liebt und schlau ist. Ja, nach außen hin, ja. Der Müller ist ja auch ein guter Typ. Und ich denke, er wird ja auch wissen, so was die Stunde geschlagen hat. Das war ja schon letzte Saison so. Aber wenn er jetzt für sich selber sagt, so, ja, ich möchte noch gerne 2 Jahre Fußball auf einem hohen Niveau spielen, dann muss er halt wechseln. Ja, das ist ja auch nichts Schlimmes, das ist ja auch legitim. Mir persönlich geht es da auch nur um die Art und Weise, ja, wie ein Tuchel das handelt. So, der setzt sich immer eine PKs hin, lobt die Spieler, nicht nur Müller, und Tell genauso, in den Himmel und erzählt und macht und tut. Der letzte Mal hat er, wann war das, vor 3 oder 4 Wochen, hat er eine 10 Minuten Referat über Thomas Müller gehalten. Und irgendwie versucht, drumherum zu schiffen, warum er nicht spielt und da einen erzählt, ach, weiß ich nicht. Ist doch völlig okay, ja. So. Entweder soll er dann halt sagen, solche Fragen, die beantworte ich nicht, das kläre ich intern. So, eine Aussage, mit der kann man leben. Ja, oder er soll halt sagen, ja, Thomas Müller hat jetzt die Rolle und die wird er haben. So, Punkt. Ja. So, aber du kannst dich ja nicht da hinsetzen, den Spieler immer unter die Decke loben und sonst was und dann lässt ihn trotzdem nochmal, also Choupo wurde ihm vorgezogen, Alter. Auf der 10. War keine Doppelspitze, er sollte die 10 gehen. Und das ist dann wild. Ja, mein Gott. Heute wäre Tuchel-Bashing? Nee, eigentlich nicht. Dicker Bub. Hey, ein bisschen Bruder, oder was? Vergleicht die Stadt zur Müller und Choupo und ihr werdet sehen, dass er teilweise die bessere Option darstellt. Nee, glaube ich nicht. Meinst echt? Kann mir gar nicht vorstellen, dass Müller geht, vor allem wohin. Naja, Manchester United soll doch schon
Interesse haben. Und nochmal, wenn Müller spielt, guck mal, Müller ist doch nicht doof. Müller sieht doch, oder er weiß doch, welche Rolle er jetzt hat unter Tuchel. So, ich denke, das sollte klar sein nach den ersten, was sind es jetzt, 14 Spiele. So. Die Rolle ist, ich darf noch nicht mal auf der 10 spielen, wenn Jamal Musiala verletzt ist. So, ein klareres Zeichen kann Tuchel an Thomas Müller nicht senden. So, also weiß Müller, beim FC Bayern werde ich nicht mehr spielen. Werde ich vielleicht ab und wann mal einen 3-Minuten-Einsatz wie gegen Mainz bekommen oder vielleicht hier mal 10 Minuten oder da eine Viertelstunde. Vielleicht auch mal irgendwann ein Spiel von Anfang an, aber eigentlich bin ich nur noch dritte Wahl. So, das ist das was ein Müller gerade hat. So, wenn er jetzt nochmal, wenn er für sich entscheidet, ich möchte aber noch 2 Jahre spielen, dann muss er den Verein verlassen. Das wird er bei uns nicht tun. Punkt. Ja, wenn er sagt, nee, alles gut, ich beende danach meine Karriere und, keine Ahnung, gehe in irgendeine Funktion beim FC Bayern oder mache hier Co-Trainer-mäßig was oder sonst was, dann alles gut. Aber du kannst ja auch als Verein jetzt nicht sagen, ja, ich verlängere mit dem Thomas Müller jetzt den Vertrag, gib ihm 20 Mille im Jahr und er hat in der ganzen Saison 300 Spielminuten. Wie willst du das denn verkaufen? Weißt du? Das geht halt auf der anderen Seite genauso wenig. So, von daher, also für mich steht das außer Frage. Wenn Müller noch weiter Fußball spielen will, wird er wechseln. Ganz einfach. Was ja auch legitim ist. Was schade ist, ja, es wäre schön, wenn so ein Spieler bei uns so seine Karriere beendet. Ähnlich war es ja beim Schweini. Ja, wäre es auch schön gewesen. Aber gut, so ist es dann halt. Also nochmal, Admin, also du kannst ja gerne Statistiken wälzen, wie du magst, über den Schuppo und Müller. Ich weiß nicht, warum man einen Neuner mit einem Zehner vergleichen muss. Das fühle ich nicht. Ja, und alles, was ich von Schuppo diese Saison gesehen habe, war, ja, war wild teilweise. Das sehe ich jetzt nicht besser als ein Müller das ist. Ja. Und ich denke, von der Laufbereitschaft, vom defensiven Denken, von Räume zulaufen, ist ein Müller aber ganz, ganz weit vom Schuppo. Ja. Und wenn er eine 6% schlechtere Passquote hat, denke ich auch, Müller spielt mit Sicherheit viel, viel gefährlichere Pässe in Richtung Kane oder in Richtung Sané, als es ein Schuppo jemals tun wird. Was ja auch völlig normal ist, weil Schuppo ist ein Neuner. Ja, das ist ein Vollstrecker. Ja, ein Schuppo kann mit dem Rücken zum Tor den Ball mit Sicherheit besser halten, als es ein Müller ist. Und ja, du kannst einen Schuppo auch besser hoch da anspielen. Und er kann den Ball, hat er letzte Saison gezeigt, wo wir keinen Stürmer hatten, außer ihn, kann er den Ball da runternehmen, ihn halten und verteilen. Das alles kann ein Schuppo, ja. Das alles habe ich vom Schuppo diese Saison auch noch gar nicht gesehen. Aber wir reden über die Zehnerposition. Wir reden nicht darüber, über eine Neunerposition. Ja? Auf der 9 ist ein Schuppo, mit Sicherheit hat er bessere Qualitäten als ein Müller. Müller ist kein Neuner. So, wir reden aber über die Zehnerposition. Und da würde ich jederzeit einen Müller einen Schuppo vorziehen, aber das kann ja auch jeder anders sehen. So. Ja, und da interessiert mich auch die 6%ige Passquote nicht. Aber das mag ja auch jeder anders sehen. Das ist auch völlig okay. Das ist ja auch das Schöne am Fußball. Was verlangt man denn von Müller? Ist nur Bankdrücker und wird verarscht und soll. Was heißt denn verarscht? Und soll den 90% Passquote haben. Das hat auch nur ein Mensch und das gleiche in der Nationalmannschaft. Spielen alle Note 6 gegen Österreich, außer der Torwart und Müller sitzt draußen. Krass, dass der sich das antut. Komme ich schon auf das Müller-Buch in 10 Jahren. Ja, weiß ich nicht. Müller hat natürlich nicht mehr dieses Leistungspotenzial, was er noch vor 3 Jahren hatte. Da müssen wir nicht drüber reden. Und Müller ist auch nicht mehr der Spieler, den du sagen kannst, ja, keine Ahnung, bring jetzt bitte alle 3 Tage. Obwohl, das wissen wir nicht, weil das hat er jetzt schon lange Zeit nicht mehr. Vielleicht könnte er das sogar noch, weiß ich nicht. Weil Müller ist ja jetzt nicht so ein Muskelpaket. Ja, aber verarscht würde ich jetzt nicht sagen. Bei der Nationalmannschaft keine Ahnung, weiß ich nicht. Weiß nicht, was da für ein Gespräch mit Nagelsmann war. Vielleicht wurde ihm aber auch klar gesagt, pass mal auf, du kommst hier hin, um mit dem Mats hier die Mannschaft zu führen intern und so, das ist deine Aufgabe, weißt du? Weiß man ja nicht. Kann ja nur Müller beantworten. Dass er beim FC Bayern verarscht wird, nee, das sehe ich nicht so. So, ich denke, er wird wissen, woran er ist, selbst wenn Tuchel jetzt nicht mit ihm geredet haben soll, vielleicht hat er es aber auch getan, weiß man ja nicht.
Und verarscht würde ich auch nicht sagen. Wie gesagt, ich finde es ein bisschen schwierig, ihn halt so in den PKs immer so komisch hochzuloben. Und nochmal, dann Schuppo auf die 10 zu stellen anstatt Müller, das finde ich schwierig. So, das ist aber auch nur meine persönliche Meinung. Ja, und ich denke, Müller wird wissen, was die Zeit geschlagen hat. Gut ist. Und nochmal, er wird wechseln. Gehe ich fest von aus. Westwellen, Servus. Weil so, was ich von ihm gelesen habe, will er ja auf jeden Fall noch weiter Fußball spielen. So, und das wird er bei uns nicht können. Goddamn, Servus. Ich hoffe, Tuchel ekelt nicht zu viele wichtige Spieler raus. War ja auch bei De Ligt so, dass er ihn immer gelobt hat, aber De Ligt nie spielen durfte, obwohl die Abwehrleistung teils echt miserabel war. Ja. Haben wir ja damals ausgiebig diskutiert, das Thema De Ligt, oder? Ich denke, so ein bisschen das Problem ist, vielleicht, ich weiß es nicht. Wie gesagt, ich habe die vorigen Stationen vom Tuchel nicht so begleitet, aber ich glaube, Tuchel ist kein Trainer, der irgendwie 15, 16, 17 Spieler als erste 11 sieht, oder? Ich glaube, Tuchel ist so, das sind meine 11 Spieler, das ist gut so. Und sollte da sich mal irgendwer verletzen, dann gucke ich mal, wen ich da bringe. Aber er ist, glaube ich, jetzt nicht so, der sagt, auch wenn er sich in den PKs da hinstellt und nach Spielern fordert, aber was er bisher so rüberbringt, ist er schon eher so der Trainer, was ja auch okay ist, der so eine eingespielte 11 haben will und ja. Mein Gott. Aber bei Manchester United kommt er auch nicht am Bruno vorbei. Ja, ich denke, wenn Müller sagt, er möchte noch weiter Fußball spielen, wird er schon einen Verein finden, der ihn gerne nimmt. Gehe ich von aus. Eine Doku-Truppe begleitet Müller doch, spielt sicher auch eine Rolle in seinem Verhalten. Ah, okay, wusste ich gar nicht. Servus, Chico. Natürlich dann auch ein trauriges Ende, wenn es dann darüber eine Doku gibt. Das langsame Sterben des Thomas Müller bei Bayern München. Dann der Titel, oder was? Das ist dann schon echt traurig. Kannst du dir vorstellen, dass Müller seine Karriere beendet? Ich würde es mir wünschen, wenn er seine Karriere bei uns beenden würde. Also ich würde es mir wünschen, würde es feiern. Aber wie gesagt, seine letzte Aussage, die ich gelesen hatte, war, dass er gerne noch weiter Fußball spielen möchte. Mal abwarten. Weiß nicht, wie Tuchel denkt, aber das Problem ist, dass wir kaum noch Leute hinten haben, um noch großartig mehr Kilometer zu laufen bei ständigen Ballverlusten. Den verstehe ich nicht ganz. Meinst du jetzt mehr Alternativen oder wie meinst du das? Oder meinst du, weil die Spieler, die jetzt spielen, alle so viel spielen, dass sie dann nicht mehr so viel laufen können? Oder was? Aber klar, Ballverluste, aber gut, wo haben wir jetzt? Also ich denke, was man ja ganz klar unterm Tuchel zum Gegensatz zum Nagelsmann sieht, ist, dass wir halt nicht mehr diese hohen Ballverluste haben, weil unsere Viererkette gar nicht mehr auf Höhe der Mittellinie oder in der gegnerischen Hälfte steht. Das haben wir ja gar nicht mehr. Wenn wir Ballverluste hatten, war es ja dumme Ballverluste in der eigenen Hälfte. Ja? Durch einen Innenverteidiger, durch unseren Aufbaustar auf der 6. So, das waren ja unsere Ballverluste, die wir hatten. Oder mal ein Schupu vorne am gegnerischen 16er, wo wir dann nicht in der Lage waren, den Ball vom gegnerischen 16er, obwohl wir genug Leute hinterm Ball hatten, das zu verteidigen, bis das Tor bei uns fällt. So. Und du wirst immer Ballverluste in der gegnerischen Hälfte haben. Das ist ja ganz normal. Es gibt keine Mannschaft der Welt, die 100% Passquote hat. Ja? Oder keine Ballverluste hat. So, aber wir haben ja nicht mehr diese hohen Ballverluste, weil wir gar nicht mehr so hoch stehen. Es ist ja nicht mehr so, dass unsere Innenverteidiger 20, 30 Meter mit im Vollsprint nach hinten eiern müssen. So, das ist ja in der Regel nicht mehr so. Wenn, dann sind es vielleicht noch unsere Außenverteidiger.
Die hat manchmal vielleicht noch zu hoch schieben oder so. Aber unser Innenverteidiger ja eigentlich nicht mehr. Da sieht man ja schon, dass Tuchel viel, viel defensiver denkt, was die Viererkette anbelangt. Was auch okay ist. Müller strahlt auf dem Platz schon mehr aus für die Mannschaft als ein Schuppo. Das macht auch viel aus. Ja, sehe ich genauso. Allein das schon. Ne? Allein auch wie ein Müller coacht. Ob das da noch Tuchels Idee ist, weiß ich nicht. Ja. Vielleicht passt Müller auch gar nicht mehr so rein. So mit dem, weil Müller ist ja schon immer auch jemand, der gerne anläuft und so, der die Leute da mitnimmt zum Anlaufen. Aber wir sind ja gar nicht mehr die Mannschaft, die anläuft. Unser Ziel ist ja eher, den Ball in der eigenen Hälfte zu erobern, um dann schnell umzuschalten mit unseren schnellen Spielern, was ja auch Sinn macht. Ja, sieht man ja auch. Sieht dann ja auch gut aus. Das ist ja mehr unser Spielstil, als auch jetzt im Gegensatz zum Nagelsmann. Nagelsmann war unser Spielstil Harakiri, Viererkette. Das Defensivste, wie die Viererkette steht, ist auf Höhe der Mittellinie. Am besten noch 15 Meter in der gegnerischen Hälfte. Und da war ja unsere Fußballattacke drauf. Immer drauf, sobald wir den Ball verlieren, drauf. So, das spielen wir ja gar nicht mehr. Ja. So, unser Spielstil ist ja eher, lass mal den Gegner in unsere Hälfte kommen, dass der Gegner aufrückt, dann versuchen wir den Ball zu erobern und dann spielen wir in die Schnittstellen rein. Weil wir da auch die perfekten Spieler für haben. So, ist doch völlig legitim, diese Spielweise. Aber Thema Müller, ja, Müller ist natürlich ein anderer Spieler. Ja. Ob er dann noch in dieses Konzept passt, was ich gerade gesagt habe, ja, kann man drüber streiten vielleicht. Aber wenn du so einen Gegner hast wie Köln, der halt gar nicht rausgerückt ist. So, Köln ist ja gar nicht mehr in unsere Hälfte gekommen. Die hatten ja gar keine Lust, in unsere Hälfte zu kommen. Ja, das haben die 30 Minuten gemacht, dann hat der Baumgart gesagt, so, ihr stellt euch jetzt hinten rein, dann standen die bis zum letzten 5 Minuten hinten drinne. So, da war nichts mit, lass mal die Kölner in unsere Hälfte kommen. Das ist nicht passiert. Ja, und genau das sind die Spiele, was ein Thomas Müller spielt. Ja? Der Raumdeuter der Räume findet, wo keine sind. So. Lass doch den Müller mal 4 Spiele in Folge machen und dann können wir bewerten, ob er uns helfen kann. Also ich denke, wir müssen nicht darüber reden, dass ein Müller uns nicht hilft, Alter. Ehrlich. Ja, das Tuchel-System oder die Tuchel-Spielweise ist vielleicht jetzt nicht unbedingt so Müller-like. Ja. Aber sobald ein Gegner hinten drin steht und nicht rausrückt, kannst du Müller immer gebrauchen. Genauso wie du dann Goretzka eher nicht gebrauchen kannst. Mal eine Gegenpart dazu zu nennen. Meinetwegen hättest du ja auch einen Schuppo auf den Platz lassen können und hättest einen Müller für einen Goretzka gebracht. Ja. Braucht es in der zweiten Halbzeit definitiv keine 2 Sechser. Oder 2 Achter oder 6 und 8. Man hat auch gesehen, dass sich die Spieler am Anfang schwer taten mit den Platzverhältnissen und viele Pässe sehr ungenau waren, was sich wesentlich verbessert hat im Laufe des Spiels. Wenn einer neu reinkommt, hat der dasselbe Problem. Ja. Weiß ich nicht, was ich dazu sagen. Wie gesagt, ich sehe das ein bisschen anders, aber ist auch völlig okay, das so zu sehen. Hätte, wäre, wenn und aber ist dasselbe, was ich hier sage. So, wir haben 1-0 gewonnen und gut. Fertig. Das war Arsch auf die PKs bezogen. Nee, da bin ich ja bei dir, Briggs. Das sehe ich ja genauso. Also, wie gesagt, ich verstehe die PKs ja mittlerweile auch nicht mehr. Das Schlimme ist ja, wenn du die wirklich alle reinziehst und dann die ganzen Aussagen im Hinterkopf hast, die der Tuchel bisher getroffen hat, diese Saison, dann ist irgendwann vorbei, Alter. Dann platzt dir irgendwann die Birne. Dann verstehst du halt nicht mehr, was der da teilweise von sich gibt. Halt wild. Aber ja, sollte man so PKs so ernst nehmen? Wahrscheinlich nicht. Weil ich sitze da auch nur und versuche das irgendwie zu moderieren und irgendwie da allen irgendwie gerecht zu werden. Ist halt auch immer so eine Sache, ne? Aber weil er da sitzt und so die Sachen von sich gibt, kann man das dann auch dann so, ja, kritisieren vielleicht. Man sollte nicht vergessen, dass Tuchel das wohl ohne große Anstrengung durchbringen wollte, weil er ja sagte, dass wir das Problem haben, die Spiele müde sind. Ja, aber genau das widerspricht dem doch. Wenn die Spieler doch so müde sind, hätte ich doch
die Spieler nach 70 Minuten ausgetauscht. Wow, das langsame Sterben des Thomas Müller. Ja, ist doch so, oder nicht? Leider. Aber nochmal, wenn er gegen Köln nicht spielen darf auf der 10, wenn Musiala verletzt ist, dann wird es auch eng. Ja, wo soll ein Thomas Müller dann noch spielen? So. Und wenn er dann noch nicht mal eingewechselt wird nach 60 Minuten für ein halbes Stündchen, wenn der Gegner nur hinten drin schimmelt, spätestens dann muss ich doch Müller auch sagen, Alter, weißt du was, hier ist der Zug jetzt abgefahren. So, der wird sich jetzt Gedanken machen, möchte ich noch weiter Fußball spielen oder nicht? Und dann wird er halt wechseln oder wird sagen, er beendet seine Karriere und keine Ahnung. Im besten Fall macht er einen Co-Trainer. Ja, so eine Geschichte halt. Chico, viel Spaß beim Elternabend. Die hängen doch alle in den Seilen angeblich und wo wären hinten Spieler für Wechsel? Wir reden ja nicht von hinten. Also wir haben noch die ganze Zeit nicht von hinten geredet. Wir reden die ganze Zeit von Müller und Tell. Nehmen Gnabry dabei, nehmen Guerrero dabei. Wir reden nicht von hinten. Kein Mensch hat von der Vierer-Abwehrkette geredet, weil du gar keine Alternativen hast. So, aber du hättest einen Goretzka auswechseln können. Goretzka ist, wenn der Gegner sich hinten reinstellt, kein Spieler, der Sinn macht auf dem Platz. Das ist nicht böse gemeint gegen Leon. Das ist ein guter Spieler, wenn wir Platz haben, wenn der Gegner aufrückt. Alles gut, ist ein Leon eine Maschine. Wenn der Gegner mit 2 Viererketten hinten drin steht, ist ein Leon verschenkt. So. Ganz einfache Kiste. Ja. Und wenn wir 1-0 führen, 1-0 gegen Köln, ja. So. Und es logisch ist, was die letzten 10 Minuten passieren wird. Zum Glück war Köln nicht in der Lage dazu, noch irgendwie gefährlich zu werden. Aber dann wäre doch der logische Gedanke, weißt du was, so nach 60 Minuten, komm, ich nehme mal die beiden Außen oder ich nehme mal den Schupo raus und bringe da nochmal was Neues. Einfach, damit die Kölner mal andere Gegenspieler haben, die Spieler, die reinkommen, die wollen sich natürlich auch zeigen, die geben nochmal 110%, haben ja bisher auch immer gut geklappt. Ja, darum geht's. Es geht nicht darum zu sagen, ja, wir wechseln hinten Minjay aus. Wen hättest du bringen sollen? Ja, hättest einen Goretzka dahin schieben können, ja, das hättest du machen können. So, aber ansonsten hast du in der Viererkette keine Alternativen, ja, ist doch völlig okay. Deswegen soll da ja auch 1, 2 Spieler verpflichtet werden. Das ist ja auch alles legitim. So, aber es ging ja nicht nur, dass ein Toro gesagt hat, och ja, unsere hinten, die Spieler sind ja völlig überspielt, die haben noch 2 Spiele mehr nächstes Jahr. Nee, das hat er auf die ganzen Kader bezogen. Nicht nur auf die 4 Spieler hinten, wa? Aber nochmal, am Ende des Tages ist es gut gegangen. 1-0, alles gut. Und dann sind wir doch alle glücklich. In 2 Wochen interessiert das keine Sau mehr. So, dann siehst du das Ergebnis und gut ist. Alter, wir haben doch auch gar nicht nach vorne gespielt. Wie sollen wir denn Ballverluste vorne haben? Unser Fußball war doch absolut nicht darauf ausgelegt, was ja auch okay ist. Unser Fußball war doch nicht darauf ausgelegt zu sagen, ey, wir gehen jetzt auf das zweite Tor. Nee. Unser Fußball war darauf ausgelegt, jeden Ball, den wir kriegen, erstmal safe nach hinten zu spielen. So, ich habe von Kimmich und Goretzka, hast du da mal einen Ball nach vorne gesehen? Nein, jeder Ball ging quer oder nach hinten. So what? Über was reden wir denn, Alter? Wir haben gegen den ersten FC Köln gespielt, Alter, der hinten drin steht und nicht gegen Manchester United oder gegen Real Madrid oder gegen Manchester City, Alter. Wir haben gegen den ersten FC Köln gespielt. Da muss ich wohl als FC Bayern in der scheiß Lage sein, ein zweites Tor zu machen. Punkt. Und nicht zu sagen, oh ja, ich bin jetzt so ängstlich, wir haben so eine hohe Belastung, wir spielen den Ball nur noch hinten rum oder was. Wie es die zweite Halbzeit war. Was ist das denn für ein Gedanken? Junge. Alto Belli. Das ist auf jeden Fall nicht mein Anspruch, den ich an FC Bayern habe, Alter. Und das dann zu argumentieren, ja, der Schupo, ja, wenn die Kölner eine Standardsituation haben, brauche ich einen Schupo. Ich glaube, ich habe einen Schupo nicht einen Kopfball hinten klären sehen. Puh. Junge, wir reden über den ersten FC Köln, Alter, der gegen den Abstieg spielt. Der 70 Minuten hinten drin stand.
Und dann argumentiere ich, nee, ich bringe keine frischen Leute, weil die haben dann zu viel Ehrgeiz und wir verlieren vielleicht mal einen Ball in der gegnerischen Hälfte in Köln. Und was soll dann passieren? Soll der FC uns dann auskontern und an die Wand spielen oder was? Junge, die waren so gefährlich wie ein Stück Holz. Die waren auch die ersten 30 Minuten so gefährlich wie ein Stück Holz, wo sie versucht haben, uns hinten reinzudrücken, zu pressen, sonst was zu tun. Die haben nicht eine Torchance gehabt. Da kann es doch nicht der Anspruch vom FC Bayern sein, ja, ich wechsle jetzt mal keine Leute, weil wir spielen den Ball gerade super stark hinten rum. Alter, du kannst auch einen Tell oder Müller bringen, der kann den Ball auch nach hinten schießen. Was ist das da für eine Argumentation, Alter? Wir reden über Profis. Wir reden doch nicht von der Kreisliga A. Och nee, ich wechsle den Chupo jetzt nicht aus, weil er kann den Ball so gut nach hinten spielen. Der hat eine 83-prozentige Passquote. Ich jetzt den Müller bringen, der hat nur 77%. Oh, da könnten wir den Ball in der gegnerischen Hälfte beim FC Köln verlieren, der mit 11 Mal hinten drin steht und nicht einmal über die Mittellinie kommt. Was ist das denn für ein Argument, Alter? Eieiei. Wild. Junge, was ist denn los? Ich will das ja verstehen, reden wir von Real Madrid, Manchester City, sonst wen, ja, die super offensiv stark sind, sonst was. Alter, Köln ist so offensiv stark wie ein Stück Holz. Harry Kane hat mehr Tore als der ganze Verein 1. FC Köln. Über was reden wir denn? Und da kannst du nicht das Risiko eingehen, nach vorne zu spielen und einen Ballverlust in der gegnerischen Hälfte zu haben? Alter, dann können wir den FC Bayern abmelden vom Fußball, wenn das unser neuer Anspruch ist. Junge, was ist denn los? So, jetzt trinke ich erstmal einen Schluck Tee, um runterzukommen. Junge. Nee, und da werden wir uns auch nicht einig. Das ist auch gut so. Aber so eine Argumentation, sorry, Alter. Geht in meinen Kopf nicht rein. Muss aber auch nicht. Na, immerhin wird mir warm jetzt. Die ganze Zeit gefroren, Alter. Jetzt wird mir warm. Eieiei. Was soll Tuchel in der PK sagen, wenn er sagt, was er denkt, haben wir hier für Wochen etwas zu schreiben und die ganze Presse und er ist weg. Hä? Also ein Tuchel hat sich beim The Zone-Interview hingestellt und hat gesagt, ich habe keine Führungsspieler, bezogen auf Kimmich und Goretzka. Ja? Da konnte er auch ehrlich sein, oder was? Konnte auch seine Sicht der Dinge darstellen. Und warum soll er dann weg sein? Guck dir andere Trainer an, die bei uns waren, die haben in der Pressekonferenz Tacheles geredet. Ist doch wohl kein Problem. Und wenn er das nicht möchte, ist ja auch okay. Er kann ja auch sagen auf Fragen, nee, das ist Sachen, die sind intern, dazu sage ich nichts. Fertig, wo ist dann das Problem? Aber ich muss doch nicht mich in der Pressekonferenz hinsetzen, Spieler in den Himmel loben und sie dann stumpf ignorieren. Was ist das denn für ein Eindruck auch für den Spieler? So, wenn du das nur mit dem Tell machen würdest, kannst du ja noch sagen, ja, alles gut. Der Junge ist 19, ist ja auch Tuchel seine Herangehensweise, der ist 19, der hat keine Ansprüche, der hat eh nichts zu melden, alles gut. So, jetzt zieht er die gleichen Schuhe mit Müller durch. Ich weiß nicht, ob das so gut geht. Und warum soll er nicht sagen, ist doch auch bei Sky, bei der was war das, Sky? Hat er doch auch gesagt, was er denkt. Gesagt, Didi und Lothar haben eine Birne. Ja, ist doch okay, ist doch legitim, soll er sagen. So, und dann muss er bei anderen Spielern rumeiern, oder was? Er hat doch auch klar gesagt, der Kimmich ist kein Sechser, ich brauche einen Sechser. Sagt er doch auch klar. So, was ist denn, wenn der Sechser kommt im Winter? So. Ja, was macht ein Kimmich dann? Wenn Sechser kommt, spielt der Sechser und nicht ein Kimmich. Das nächste Fass, was wir aufmachen. Bild. Tuchel halte ich ja etwas die Gesprächspartner bei der PK zugute. Sich nach jedem Spiel mit dem Bild auseinandersetzen, das macht sicher wenig Freude, aber ja, ich stimme zu, bei den PKs kommt mehr Quatsch als wirklich. Ja, na klar macht das keinen Spaß, wenn du da nach dem Spiel, egal wie das Ergebnis ist, dich da hinsetzen musst. Das ist ja auch okay. Ja, aber
Ich weiß nicht, warum man sich innerhalb von 3 Tagen halt so widersprechen muss. So. Das ist doch das Komische. Ist doch völlig klar, dass ihm das auf die Eier geht. Wie immer auch auf die Eier gehen. Ja, nach dem Sieg ist es noch ein bisschen was anderes, dann geht das ja alles. Oder wenn du eine schlechte Leistung halt kriegst und dann dumme Fragen von den Reportern kriegst, natürlich, verstehe ich alles. Aber er soll einfach aufhören, sich zu widersprechen, Alter. So, und nochmal, wie fühlen sich denn die Spieler dann? So, wir leben ja nun mal in der Welt, wo jedes Wort auf die Goldwaage gelegt wird. Jedes Spiel ist ein Thomas Müller-Spiel. Ja, guck dir mal an, wie viel ein Thomas Müller spielt. Sind da ganz viele Sachen, Aussagen, die nicht zu der. Es kommen ganz viele Aussagen und man macht dann genau das Gegenteil. Warum tätigt man dann diese Aussagen? Das verstehe ich halt nicht. Entweder sage ich dann gar nichts dazu oder ich sage halt so, wie ich sehe. So, dann ist doch alles gut, dann haben wir doch gar nichts zu diskutieren. Aber er kriegt Fragen gestellt, trifft die Aussage und macht genau das Gegenteil. Um den gegnerischen Trainer zu verwirren? Den ersten FC Köln? Dass der uns nicht an die Wand spielt oder was? Bitte euch. Ha, da bin ich ja bei dir. Also, wenn man müde ist, ist es am besten, mit Passigkeit den Gegner aus dem Spiel zu nehmen. So muss man am wenigsten laufen. Und die Gefahr für Verletzungen sinkt rapide. Okay, ist ein valider Punkt. Fühle ich. Ja? Willst du mir jetzt aber sagen, ein Müller, der frisch ist, der dann für 30 Minuten reinkommt, ist nicht in der Lage, einen Pass zu spielen? Weil er eine 6%ige schlechtere statistische Passquote hat als ein Choupo-Moting, oder was? Nee, fühle ich nicht. Wurde ein Co-Trainer? Beim TT doch bestimmt nicht. Warum nicht? Ist doch jetzt auch schon so eine Art Co-Trainer. Schön wäre, wenn der Müller erstmal, man weiß ja nicht, was sein Plan ist. Ob er Trainer werden will, ob er gar nichts mit dem Fußball, so wie Philipp Lahm, erstmal raus oder sonst was. Wissen wir ja leider nicht. So. Aber ansonsten wäre es ja schön, wenn man ihn auf jeden Fall im Verein halten kann, oder nicht? Was man halt so beim Lahm und beim Schweini versäumt hat. Ja, nochmal, wenn es bei uns in der Saison gefährlich wurde, dann weil wir durch Fehlpässe gerade auch vorne die Gegner selbst ins Spiel gebracht haben. Okay. Ich erinnere mich an einen Fehlpass und der war von Choupo-Moting, von deinem super duper Hightech-Spieler, den du hier so in den Himmel lobst, mit 83% Passquote, der den Ball verloren hat. Wodurch wir ein Gegentor bekommen haben. Das ist das Einzige, an dem ich mich erinnere. Nee, Sané auch einmal, hast du recht. Erinnere ich mich auch, dass wir dadurch ein Gegentor bekommen haben nach dem Ballverlust. Ansonsten waren diese Ballverluste, die wir hatten, waren von den verkackten Innenverteidigern und vom Joshua Kimmich oder jemand anderen, der auf der 6 oder 8 rumgeeiert ist. Das waren unsere Ballverluste, wodurch gefährliche Situationen oder Gegentore entstanden sind. So, was ist das für ein Argument? Und nochmal, wir reden vom ersten FC Köln. Erster FC Köln. Der so viel Tore hat, der wo ein Harry Kane mehr Tore hat wie der ganze Verein. Davon reden wir. Alto Belly. Ja, nochmal, am Ende des Tages habe ich kein Argument, weil wir haben 1-0 gewonnen. Alles ist gut. Fertig. Also, du kannst argumentieren, du hast recht, du hast das Ergebnis auf deiner Seite und alles ist gut. Ja. Aber ich verstehe nicht, warum man Goretzka als IV einsetzen kann, aber nicht als unsere neue Holding Six. Vielleicht will er das ja nicht. Wissen wir ja nicht. Versucht haben wir es nie. Nee, das ist ein bisschen schade. Gebe ich dir recht. Aber vielleicht spielt da auch ein bisschen der Josh mit rein. Wenn du den Kimmich jetzt sagst, Kimmich, pass mal auf. Das ist jetzt hier der Leo, macht jetzt deinen Job. Ich glaube, das kommt auch nicht gut. Weißt du? Ich denke, das ist auch noch eine Sache, die da mit reinspielt. Dann hättest du den Kimmich verkaufen müssen, dann hättest du das vielleicht machen können. Aber ansonsten läuft der Kimmich wahrscheinlich die Wände hoch. Wenn du jetzt sagst, hier, das ist der Leon, dein Partner, der übernimmt jetzt deinen Posten. Dann kannst du dir vorstellen, was da abgeht.
Das ist so das andere Thema, was ich denke. Weil Kimmich sicher als der Sechser sieht, den er spielt. Und Tuchel bestärkt es ja auch, indem er auf dieser Position die ganze Zeit spielt. Und dann zu sagen, das macht jetzt der Leon. So holst du einen neuen für 40, 50 Mille. Und ja, klar, der ist neu, der spielt. So, dann hast du das Argument, der ist neu, der muss spielen. Dafür haben wir teuer Geld bezahlt. Weißt du? Eine Aussage finde ich, was ich dauernd schreibe, was ist, wenn wir noch einen Innenverteidiger gerade verlieren, gerade jetzt? Ja, da muss ein Goretzka da spielen oder es muss einer aus der zweiten Mannschaft da spielen. Oder du spielst nur mit einem Innenverteidiger. So, das sind die Alternativen. Aber darum ging es ja gar nicht, der ganzen Diskussion. Geht doch nicht darum, dass die Innenverteidiger mehr laufen oder... Nee. Alter. Aber da kommen wir auch nicht auf einen Nenner. So, du siehst einfach, dass für dich ist das kräfteschonender, wenn die Spieler 90 Minuten durchspielen und den Ball in den eigenen Reihen halten, weil die Leute, die reinkommen würden, könnten den Ball nicht in den eigenen Reihen halten, weil der Platz zu schlecht ist. Die bräuchten erstmal 10 Minuten, um sich an den Platz zu gewöhnen. Dann würden wir vielleicht einen Fehlpass haben. Dann müsste ein Innenverteidiger vielleicht einen Sprint anziehen, den er so nicht anziehen muss. Dadurch sinkt das Verletzungsrisiko. Das ist dein Argument, das verstehe ich. Ich persönlich halte das Argument für nicht gegeben. Ja, ich sehe das ein bisschen anders. Ich erwarte von einem Thomas Müller, gerade von einem Thomas Müller zum Beispiel, dass wenn der eingewechselt werden würde, aufgrund seiner ganzen jahrelangen Erfahrung, dass er in der Lage ist, sich auch innerhalb von einer Minute an den Rasen zu gewöhnen und auch den Ball in der eigenen Reihen halten könnte. Ich denke, da wäre ein Thomas Müller kein Deutsch schlechter, wie es ein Choupo-Moting wäre. So, das ist mein Argument. Nochmal, das Argument bringt nichts, weil wir haben 1-0 gewonnen. Ja, alles ist gut. Ich verstehe dein Argument schon, aber ich sehe das gegen den ersten FC Köln nicht. Ja. Gegen eine stärkere Mannschaft hätte ich das vielleicht auch noch durchgehen lassen, hätte gesagt, ja, kannst du vielleicht so sagen, weil die gerade im Flow sind, die können den Ball in eigene Reihen halten. Aber wenn du gegen den ersten FC Köln da hinten mal in der gegnerischen Hälfte den Ball verloren hättest, ich bitte dich, hast du die Kölner gesehen? Wie offensiv gefährlich waren die denn bitte? Die waren nicht gegen. Ja, na klar, Tuchel sich dabei was gedacht. Er hat es doch auch gesagt. Das war sein Bauchgefühl. Er wollte nicht wechseln, weil das gerade gut lief. Ist doch okay. Wie gesagt, der Erfolg gibt ihm doch auch recht. So, Punkt. Dafür ist er doch auch Trainer. So. Er hat das Spiel 1-0 gewonnen. Es gibt keinerlei Argumente, die jemand anders vorbringen kann, wo man jetzt sagen könnte, die sind zu Recht. So, hätten wir es 1-1 gekriegt, ja, hätten wir alle Argumente auf unserer Seite gehabt. Haben wir nicht bekommen, zum Glück. Und so haben wir keinerlei Argumente. Null. Ganz einfach. Willst du mir keinen Herzinfarkt bringen? Ach, da muss schon ein bisschen mehr passieren, dass ich einen Herzinfarkt kriege. Du. Vorsikan, Abend. Man kann in der heutigen Zeit nicht mehr sagen, was man denkt. Jeder Käse wird auf die Goldwaage gelegt. Nee, warum? Also zumindest, ich sage immer, was ich denke. Siehst ja gerade auch. Auch wenn das ein Großteil nicht gefällt, wie meine Meinung ist. Ist doch auch okay. Genauso kannst du doch auch deine Meinung sagen. Oder meinst du jetzt ein Tuchel oder sonst was in der heutigen Medienlandschaft? Ich denke auch da, denke ich schon, dass du das kannst. Doch, denke ich schon. Du musst dich dann halt gut artikulieren können. Was ich jetzt nicht könnte in der Posi, ja, da müssen wir nicht drüber reden. Aber ich denke schon, dass das geht. Da gibt's auch genug Beispiele, dass das geht. Kannst zum Beispiel den Baumgarten nehmen in Köln. Kannst auch einen Christian Streich nehmen zum Beispiel.
Sind auch immer alles keine bequemen Meinungen, aber Meinungen sind Meinungen. Man muss natürlich dann damit leben können, was daraus entsteht. So, wenn man seine Meinung klar und deutlich äußert. Das muss man dann halt abkönnen. Und ja, da gebe ich dir recht, da ist in der heutigen Zeit so, wie, du hast das gesagt? Oder vor 3 Monaten hast du das gesagt und jetzt sagst du das so? Du bist doch doof. Ja, damit musst du dann leben. Daran wirst du dann gemessen. So, das weiß man aber, wenn man dieser Art Typ ist. Nee, mit Schock verliebt und Thomas Müller spielt er sich keinen Gefallen getan. Aber ist doch auch nicht schlimm, oder? Aber da hat der Käse ja schon angefangen mit der Aussage. Jedes Spiel ist ein Thomas Müller Spiel und Thomas Müller spielt nie. Warum erzähle ich dann so Mist? Verstehst du? So. Dann erzähle ich das doch gar nicht erst. Verstehe ich nicht. Leon, servus. Und erstmal dicker Bub, auf jeden Fall danke für dein Follow. Antagon und Stimino, was ist hier los? Servus. Ja, das letzte Spiel von Müller gesehen, der hat die einfachsten Pässe vergeigt. Ja, gebe ich dir recht. Ja, kannst du ja mal eine Spielanalyse angucken gerne. Habe ich da, glaube ich, sogar gesagt, dass Müller schwach war. Ne? Stimme ich dir voll zu. Aber du kannst doch nicht das Spiel mit dem ersten FC Köln zum Beispiel vergleichen. Das war doch ein ganz anderes Spiel auch. Aber nochmal, alle Argumente sind auf deiner Seite, von daher alles gut. Aber wenn du es so siehst, musst du halt auch sehen, dass Schupo den Ballverlust hatte im letzten Spiel, der dann zum Gegentor geführt hat. So, wenn du dieses Argument bringst, weißt du? Es gibt immer das Argument und das Argument. Am Ende war alles richtig, was Tuchel gemacht hat, weil wir haben 1:0 gewonnen. Punkt. Also sind alle Argumente auf deiner Seite. Nichtsdestotrotz, wenn ich das anders sehe, äußere ich das halt. Stimme ich dir voll zu. Thomas gehört zum Verein, in welcher Rolle auch immer nach der Karriere. Ja, das wäre schön, aber guck mal, das war schon bei Philipp Lahm so, bei Schweini. Haben wir es auch nicht geschafft, leider, ne? Gerade Schweini, ja, guck dir Lahm, weil jahrelang Schweini, also, glaub ich. Also, wenn nicht die beiden, ne? Aber hast du auch nicht geschafft. Wird sehr spannend zu sehen, ob du es bei Müller schaffen wirst. Das Ding ist jetzt aber wieder dasselbe, wie es damals beim Schweini war. So, die Zeit von Müller ist vorbei bei uns. Punkt. Das können wir jetzt festhalten. Da müssen wir nicht mehr. Jeder, der das jetzt noch anders sieht, der lebt dann im falschen Film. Ne? Ich denke, wir haben alle gesehen, welche Spielminuten er hat. Egal, was der Tuchel in den PKs erzählt, das kannst du nicht mehr für ernst nehmen. Da müssen wir uns auch nichts vormachen. So. Also, entweder sagt Müller jetzt, yo, ich beende meine Karriere am Ende der Saison. Oder keine Ahnung, ich gehe in die zweite Mannschaft, versuche die, wieder in die dritte Liga zu führen oder sowas. Ja, vielleicht hat er da Bock drauf, keine Ahnung. Aber dann kannst du ihm natürlich auch keine 20 Mille zahlen, das sollte auch klar sein. Oder er wird halt wechseln. Ja. Nein, dein Gedächtnis verlässt dich. Ich habe mein Leben lang System analysiert und im Mind-Bereich war ich schon immer besser als meine Lehrer. Ja, alles gut. Themenwechsel, wie wäre es mit einer Live-Reaction? Sowas? Vorsicker. Eieiei. Toro ist ein Schwätzer, ja, die Ergebnisse stimmen in dieser Saison, aber er sucht immer Ausreden. Ja, weiß ich nicht. Er widerspricht sich halt viel, so das ist das Einzige, was ich kritisieren würde. Ob er Ausreden sucht, weiß ich nicht. Glaub nicht.
Stimino. Bauweise Grüße nach Magdeburg zurück. Naja, du hast einen Schupu schon im Gegensatz zu Müller klar den Himmel gelobt. So, du hast angefangen, dich an 6% Passquote hochzuziehen. Und daran, dass ein Schupu den Ball besser halten kann. Ja, Schupu hat aber nicht auf der 9 gespielt, sondern auf der 10. Das ist der einzige Punkt, den ich die ganze Zeit erzähle. Und ein Müller ist der um 100-fach bessere Zehner, als es ein Schupo jemals sein wird. Ja. Punkt. Und ich habe dir auch zugestimmt, wenn Schupo angespielt wird, wenn er auf der 9 ist, er kriegt einen hohen Ball, steht mir in den Rücken zum Tor, ist der Schupo 100 Mal besser, als es ein Müller jemals sein kann. Gebe ich dir vollkommen recht, dass ein Schupo da den Ball besser halten kann und den Ball auch nach außen legen kann. Stimme ich dir voll zu, gar keine Frage. Aber nochmal, wer hat im letzten Spiel das Gegentor eingeleitet durch den Ballverlust, wo er vorne den Ball nicht halten konnte? Das war nicht Thomas Müller, das war Choupo-Moting. So. Köln kam zunächst, weil sie den Ball nicht hergegeben haben. Ist doch Schwachsinn. Köln stand 60 Minuten mit 2 Ketten hinten drinne. Die haben doch gar nicht versucht, den Ball zu erobern. Du willst mir doch jetzt nicht erzählen, dass wir so super stark sind diese Saison, dass wenn eine Mannschaft uns anläuft oder uns presst, dass wir das so souverän rausspielen können. Warum konnten wir denn so souverän den Ball in den eigenen Reihen halten? Weil die Kölner nur hinten drin standen und gar nicht viel den Versuch gemacht haben, rauszurücken. Guck dir die Spiele gegen Galatasaray an, die haben alles gezeigt. Kannst du auch in der Bundesliga andere Spiele nehmen. So. Wir sind absolut nicht druckresistent. Ein Kimmich ist ein Witz, wenn er unter Druck gerät. Unsere Innenverteidigung, guck dir Min-Jae an. So, wenn er unter Druck gerät. Das ist doch unsere große Schwäche. Warum konnten wir den Ball in eigenen Reihen halten? Weil die Kölner nur hinten drin standen, weil sie die Hosen voll hatten. Das war alles. Weil der Baumgart gesagt hat, Punkt, das reicht. So, das war der ganze Grund. Als wenn wir so souverän und stark aktuell wären, dass wenn da eine Mannschaft ist, die darauf aus ist, mal den Ball zu erobern, das nicht schaffen würde gegen uns. Bitte dich. Guck dir doch die anderen Spiele vorher an. Hast du doch gerade selber gesagt, dass das unsere Schwäche ist. Die Kölner konnten es halt einfach nicht oder wollten es nicht. So ist aber auch normal, wenn du da unten drin stehst. Wild. Deswegen sage ich doch, gegen jeden anderen Gegner würde ich dir ja zustimmen. Aber doch nicht gegen Gegner, der gar nichts konnte und nicht wollte. Wild. Korsika, ich werde es nicht verstehen, warum es trotz seiner Aussagen über Müdigkeit EC nicht gewechselt hat. Ja, wegen der Verletzungsanfälligkeit und der Passsicherheit. Das haben wir jetzt gerade schon ausgiebig diskutiert. Ich persönlich sehe das auch anders, aber ja, das Argument ist natürlich da. Ja? Weil wir den Ball in den eigenen Reihen gehalten haben, keine Ballverluste hatten. Dadurch, dass wir keine Ballverluste hatten, mussten bestimmte Spieler vielleicht nicht so viele Sprints ansetzen. Deswegen haben wir dann 1:0 gewonnen und haben kein zweites Tor gemacht und haben zum Glück 1:0 gewonnen. Jetzt ist in der 90. das 1:1 gekriegt nach einer Ecke. Dann hätten wir jetzt hier ein ganz anderes Thema. So. Aber das war nicht so, also haben wir kein Thema. Da kannst du machen, was du willst, wenn du den Ball nicht mehr bekommst. Ja, sehe ich anders, sorry. Also wir sind absolut nicht pressingresistent. Das ist ja absolut nicht. Ja. Wenn die Kölner in der Lage gewesen wären, allein unsere Mitte unter Druck zu setzen, so, aber wollte Köln halt gar nicht. Waren sie gar nicht in der Lage zu. Haben wir in genug Spielen gesehen, wie schwach wir da sind. Ja, nimm nun Kimmich und guck dir die Form von Kimmich aktuell an. Der ist gerade auch super verunsichert durch Nationalmannschaft und so weiter. War gegen Köln auch nicht gut. Wenn du einen Kimmich unter Druck gesetzt hättest, glaub mir, der Kimmich hätte so viele Bälle wieder verloren. Da müssen wir uns doch nichts vormachen, ey. Ich habe das blöde Gefühl, dass er Tell, De Ligt und Co. vergrault. Joa. Das werden wir sehen, ne? Das werden wir sehen.
Das ist ja, was ich vorhin schon sagte. Also ich glaube auch, Tuchel ist nicht der Trainer, der so auf 16, 17 Spieler sitzt. Ist so der Trainer, der auf 11 Spieler sitzt. Weiß ich nicht. Wir werden es sehen. Wen würde ich im Winter verpflichten? Einen rechten Verteidiger, der einen Innenverteidiger spielen kann, oder einen Innenverteidiger, der einen rechten Verteidiger spielt. Am besten eigentlich einen rechten Verteidiger und einen Innenverteidiger. Die Sechser-Debatte fühle ich nicht so, sage ich euch ganz ehrlich. Ich würde Kimmich nicht auf eine 6 stellen, ja. Aber du brauchst auf jeden Fall 2 in der Abwehr. Also mindestens 2. Weil Minjay ist weg. Mazraoui wird auch weg sein. Ja, der eine beim Asien Cup, der andere beim Afrika Cup. Also brauchst du eh schon mal 2 Alternativen. So, mindestens. Ja, eigentlich bräuchtest du sogar 3. So, die 6er-Debatte fühle ich eigentlich nicht. Die 6er-Debatte könntest du intern lösen, wenn du die Eier dafür hättest, die wir leider nicht haben, wo wir wieder bei dem Problem sind, dass du ein Kimmich sagen musst, pass mal auf, Josh, du bist für mich kein 6er, du gehst bitte auf die Außenverteidiger-Posi. Oder gehst auf die 8, wo ich einen Kimmich eigentlich auch nicht sehe, aber würde ich ihn gerne mal sehen. Vielleicht wird er mich eines Besseren belehren. Ja. Ja. Die Richtung wird es gehen. Also vorne brauchen wir nichts verpflichten. Ja, da müssen wir uns nichts vormachen. Da läuft doch alles. Du musst halt hinten Leute verpflichten. Gerade weil Afrika Asien Cup ist. Jo. Bin ich sehr gespannt, was passiert. Und zu Tell und De Ligt, ja, es kann gut sein. Ne? Es kann gut sein. Das werden wir sehen. Mit De Ligt hab ich ja damals schon gesagt, persönlich verstehe ich das auch nicht. Wäre für mich auf jeden Fall gesetzt da hinten. Allein von der Art und Weise her halt. Aber das ist auch immer persönliche Geschmackssache, ne? Obwohl da eine andere Idee hat. Aber das Argument, was da damals aufkam, dass De Ligt der schlechteste Aufbauspieler der 3 Innenverteidiger wäre, ist halt ein Argument, was ich persönlich gar nicht fühle. Ja? Absolut null. Und ich glaube auch nicht, da könnte ja mal unser Admin die Statistiken wälzen, glaube ich auch nicht, dass das statistisch beweisbar ist. Ich glaube, die meisten Fehlpässe kommen von Minjay dieses Jahr. Bisher. Was gar kein Vorwurf ist, der braucht Eingewöhnungszeit. Haben wir ja auch schon gesagt. Ich will gar nicht auf ihn da einen großen Vorwurf machen. Neues Land, neue Sprache, neue Liga. Der braucht einfach ein bisschen Zeit. Aber ja, wir werden es sehen. Ne? Aber ich denke, De Ligt wird sich da auch die Gedanken gemacht haben, wo er draußen saß. Und der kam auch nur rein wegen der Verletzung wieder. Also von daher mal abwarten. Müller gehört zu Bayern, aber er muss halt seinen Platz akzeptieren. Ja, tut er doch gerade. Wenn wir neue Leute haben, beziehungsweise alte wieder da sind, können wir auch wieder mehr riskieren. Nochmal, ich fühle diese Aussage nicht. Also ich fühle nicht zu sagen, wenn ich Müller aufstelle, riskiere ich irgendwas. Das fühle ich nicht, sorry. Aber gut, das muss ja, wenn du das anders siehst, ist das ja auch völlig okay. Gehst du regelmäßig ins Stadion? Nein, nur wenn ich Karten bekomme. Karten bekomme ich leider nicht regelmäßig, von daher, ja. Diese Saison bisher einmal, sonst leider nur absagen. Wir als FC Bayern können schon mehr erwarten, als immer das gleiche System zu spielen und mehr als eine 1-0-Führung gegen Köln. Ja, solange es am Ende 1-0 ausgeht, ist ja alles gut. Und dass wir mehr erwarten können, das muss auch jeder für sich definieren, ne? Also ich erwarte mehr, bin ja vorhin mal kurz eskaliert ein bisschen. Ich erwarte mehr gegen den ersten FC Köln, ja, definitiv. Aber das muss jeder immer für sich argumentieren. Ja, wie gesagt, in 2 Wochen interessiert das keinen mehr. Dann steht 1-0 gewonnen und Arschlecken. So. Aber das muss immer jeder für sich wissen. Aber für mich habe ich eigentlich nur mehr erwartet, weil Tuchel sich vor der PK hingestellt hat, so gelabert hat, so, alles dramatisiert hat und was weiß ich. Und dann genau das Gegenteil macht, zum ersten Mal nicht einen Wechsel macht. Und dann nach der PK darauf angesprochen wird und dann sagt, ja,
Das haben ja die Nationaltrainer gesagt, dass das bei allen Mannschaften so ist. Bei uns ist das dann nicht so. Wenn dann die Konsequenz daraus ist, dass wir den Ball 90 Minuten in der eigenen Reihen halten, wie wir es unter Pep Guardiola getan haben, wo wir in Schönheit gestorben sind, ohne Torsteigerung zu erspielen, dann ist das so. Dann gefällt dem einen das, der sagt, super schlau gespielt, ihr habt euch nicht verausgabt, ihr habt den Ball schön in den eigenen Reihen rumgefingelt, habt am Ende 1:0 gewonnen, alles gut. Wäre das 1:1 gefallen, nochmal hätten wir über eine andere Sache geredet, aber ist es nun mal nicht, was auch gut ist. Und der andere sagt, Alter, wir sind der FC Bayern, was ist denn los? Wir spielen gegen den ersten FC Köln, dann musst du das zweite Ding machen, dann ist das Spiel durch und alles ist schick. So. Das sind die beiden Ansichten, die es gibt. Der Admin hat diese Ansicht, ich habe auf jeden Fall die andere Ansicht und das muss immer jeder für sich persönlich definieren. Der eine mag Ergebnisfußball, dem reicht das aus, der andere halt nicht. So. Aber hätte Tuchel dreimal gewechselt, ja, und wir hätten irgendwie 3 Ballverluste gehabt, hätten dann 1:1 gespielt oder 2:1 verloren, dann hätten wir uns hier hingestellt und hätten ihn dafür kritisiert. Also von daher, das Ergebnis gibt ihm recht und fertig. Ne? Aber nichtsdestotrotz kann man ja seine Meinung dazu sagen. Aber das Ergebnis gibt ihm einfach recht und gut ist. Ja, na klar spielt am Mittwoch wieder die gleiche Elf. Es sei denn, vielleicht kriegt er Mitleid mit dem Thomas Müller und der spielt für den Schupo. Das ist das Einzige, was ich mir vorstellen könnte. Aber ansonsten gehe ich auch davon aus, dass die gleiche Elf spielt. Ja. Und wie gesagt, ich nehme ihn dann nicht mehr ernst, wenn er wieder darauf rumheult. Wenn er dann wieder einen von Belastung erzählt und er zum kleinen Kader und so weiter, dann lache ich ihn nur noch aus. Weil selbst wenn Minjay eine Pause braucht, kann er Leon da hinstellen. Und kann Pavlovic auf die 6 stellen neben Kimmich. Oder kann Guerrero auf die 8 stellen, Kimmich auf die 6. Da gibt es ja Möglichkeiten. So, das ist kein Argument dann mehr. Ich glaube nicht, dass er experimentierte, Tuchel. Ich glaube, der Tuchel möchte nicht der Trainer sein, der die Serie reißen lässt, dass wir kein Gruppenspiel seit, ich weiß es nicht, wer jetzt die Statistiken 30 plus Spiele verlieren. Glaube ich nicht. Wen willst du auf die 6 stellen, wenn du niemanden verpflichten würdest? Ja, ich hätte den Pavlovic halt ausprobiert. Kannst du natürlich jetzt nicht mehr bringen. Mitten in der Saison ist das natürlich High Risk, so ein junger Spieler. Pavlovic hat in der Vorbereitung überzeugt. Ich hätte ihm die Anfangsphase der Saison gegeben. Du hättest ihn halt ausprobieren können. Du hättest innerhalb von 4, 5 Wochen hättest du gesehen, jo, das packt er oder das packt er nicht. So. Ansonsten hättest du natürlich auch einen Goretzka ausprobieren können. Leon macht es defensiv teilweise viel, viel stabiler, wie es ein Kimmich tut, obwohl ein Kimmich letztens auch ganz, ganz gut war defensiv. Aber das kannst du alles nicht machen, weil ein Kimmich da spielt. Und du kannst ein Kimmich nicht vor den Kopf sagen, du bist nicht mehr der Sechser, du bist jetzt unser rechter Verteidiger. Dann brennt München. Weißt du? So, das ist unser großes Problem. Deswegen wird das Problem nur gelöst werden, wenn du jemanden verpflichtest für teuer Geld. Das ist das große Problem bei uns. Aber seit Jahren, Kimmich ist unantastbar. Punkt. Ja. Möglichkeiten hätte es genug gegeben, die du hättest probieren können. Wir haben es ja in der Vorbereitung auch probiert, aber ja, dann wurde es ja sein gelassen.
Ja, ja, mit der Pokalgeschichte. Ist schwierig. Ich weiß auch nicht, wie ich ihn da einschätzen soll. Aber vielleicht auch gerade deswegen. Vielleicht ist er dann jetzt eher so auf die Schiene, so 11 Spieler, die immer spielen und gut ist. Mag so sein. Pavlovic. Ja, kann ich mir auch vorstellen, Vorsicker. Nee, verlieren dürfen wir nicht in der Champions League. Das ist ja so das Ding. Ja, das wäre die Konsequenz daraus. Aber die Konsequenz haben wir ja bisher schon immer gesehen, dass die Konsequenzen nicht kommen. Suche sagt immer, alle sind müde, bla Sülz. Und dann spielt ein Minjay trotzdem 90 Minuten. Dann spielt ein Upa trotzdem fast 90 Minuten, obwohl er gerade direkt aus einer Verletzung kommt. So, die Aussagen passen nicht zu den Taten. Und ja, wenn dem so wäre, würdest du jetzt gegen Kopenhagen, keine Ahnung, würdest du einen Kretzig bringen, würdest du einen Pavlovic bringen. Ja, eventuell verlierst du das Spiel. Wo ich das nicht glaube, zu Hause, oder spielst halt nur unentschieden. Aber okay, ja. Dann nimmst du das in Kauf, dann passt das auch zu den Aussagen, weil du musst halt mal Spieler schonen. Ich glaube, so ein Kimmich wird einfach auch mal eine Pause gut tun. Auch wenn er jetzt durch Rot gesperrt schon 2 Spiele weniger hatte. Aber es gibt viele Spieler, denen sie ja mal eine Pause gut tun würde. Oder vielleicht gut tun würde. Aber das werden wir nicht sehen, das glaube ich nicht. Warum holst du kein Ticket über den Zweitmarkt, bekommst fast immer ein Ticket? Ja, weil ich natürlich eine Anreise planen muss, ein Hotel buchen muss. Ich fahre halt leider 650 Kilometer zum Heimspiel. Das ist halt so ein bisschen das Ding. Mögen ist was anderes, aber am Ende will ich doch Erster werden. Ja, aber um welchen Preis so, weißt du? Da sind wir uns einig, Admin. Wenn es sinnvoll ist, verzeihe ich ein paar Ergebnisse. Ich sehe es, wie es im Kader aussieht. Ja, ich bin nicht bei dir. Aber das würde ja auch bedeuten, dass du den Spielern mal eine Chance gibst und die Wohlverdienten rausnimmst. Aber das geht ja nur bei Müller. Bei einem Kimmich geht das ja nicht. Ja, bei Goretzka ging das am Anfang der Saison auch. Goretzka hatte dann die Kurve gekriegt, ist wieder besser in Form, hat wieder mehr Ehrgeiz. Das hätte man bei Kimmich halt einfach auch mal ansetzen müssen, den Hebel. So, aber das tut man nicht, weil, keine Ahnung, ich weiß es nicht. Weil in Stein gemeißelt ist, dass er immer spielen muss. Doch, ist Kimmich ja bei uns. Ja, aber Müller ist 34, Kimmich ist, was? Weiß ich nicht. 28, 29, 30 oder was? So, das ist der Unterschied, ne? So, Müller kannst du das halt eher verkaufen, so, pass mal auf, Thomas, du bist am Ende der Karriere, so, bla, so jetzt. So ein Kimmich, der im besten Fußballeralter ist, kannst du schlecht verkaufen, pass mal auf, ich bringe jetzt den Pavlovic hier, weil du keine Leistung bringst, dann brennt halt ganz München. Aber das Thema hatten wir ja schon zu Genüge. Deswegen, das Thema kriegst du nur gelöst, so wie es Tuchel von vornherein kommuniziert hat. Ich will eine Holding 6 haben. Punkt. Dann kriegst du das kommuniziert. Anders kriegst du den Kimmich nicht kommuniziert. Und ich garantiere dir auch, dass ein Kimmich dann weg ist im Sommer. Wenn wir jetzt im Winter einen Sechser verpflichten, wird er sich so gekränkt fühlen, der ist im Sommer weg. Was auch okay ist. Mein Gott. Muss ja jeder für sich wissen. Ganz ehrlich, ob wir die Champions League gewinnen, interessiert in ein paar Monaten keinen. Wen interessiert die Tabelle der Vorrunde? Ja, keinen interessiert die. Wen soll die interessieren? Das ist ja so, was ich sage. Auch das 1:0 in Köln interessiert keine Sau mehr in 2 Wochen. Warum auch? Deswegen, das ist ja immer eine Momentaufnahme.
Das interessiert keine Sau. Punkt. Fußball ist halt am Ende des Tages Ergebnissport. So. Wie gesagt, in der Champions League ist das Einzige, weil wir da aktuell den Rekord halten mit ungeschlagen in Vorrundenspielen. So. Das ist vielleicht so ein Ding, was in den Kopf vielleicht ein bisschen drin ist. Dass der Tuchel da nicht der Trainer sein will, der da irgendwie das Ding versaut, aber am Ende ist das eine Statistik. Ja? Aber du bist ja so der Statistikfreak, also mich interessiert die Statistik auch nicht. So. Forderst du einen baldigen Umbau der Allianz Arena, weil Real Madrid anfängt mit dem Bernabeu mächtig aufzurüsten und eine neue Stadion-Ära in Europa einzuleiten, zum Beispiel mit der 460 / Videoanzeigetafel. Wie stehst du dazu? Wenn ich im Stadion bin, interessiert mich keine Videoanzeigetafel. 0. Wenn ich im Stadion bin ich auf der Tribüne, Alter. Feuer die Mannschaft an, guck aufs Spielfeld und nicht auf irgendeine Videotafel, wo dann irgendwas eingeblendet wird, wenn eine Fahrentscheidung kommt oder sowas. Das interessiert mich nicht, wenn ich im Stadion bin. Das kann ich machen, wenn ich zu Hause vor der Glotze hänge. Sonst interessiert mich das nicht. Also wegen mir muss an der Allianz Arena nichts umgebaut werden. Wenn, dann eher sollte man Nord- und Südkurve vereinen. Aber ansonsten, nee. Das ist nichts, was mich persönlich interessiert. Ansonsten denke ich, ist die Allianz Arena ein sehr modernes Stadion, was das Innenleben anbelangt. Da müssen wir uns keine Sorgen machen. Wenn du mit der Einstellung spielst, setzt sich das in den Köpfen fest. Man spielt nicht, um Zweiter zu werden. Es muss immer Vollgas sein. Das ist nun mal der FCB. Ja, das ist ja auch richtig. Ja. Aber das heißt ja nicht, dass du nicht mal... Keine Ahnung, Pavlovic hat ja auch den Kimmich gut ersetzt, wo er gesperrt war. Also... So. Gegen Saarbrücken war das auch alles nicht so schlecht, wie es dann am Ende war. Hätte es so eine 70. Harry Kane eingewechselt, hätte er mindestens 2 Hütten gemacht, wahrscheinlich 3 und wir wären weiter im Pokal gewesen. Alles wäre gut gewesen. Ja, hätte sich keiner dran geschert. So. Das muss Tuchel halt auf seine Kappe nehmen. Da hat er den Harry Kane nicht einsetzen wollen, wollte er bis zur Verlängerung warten, weil er irgendwie eine kleine Zerrung im C hatte oder sonst was. So, das war das ganze Thema. Beim BVB? Alter, wie soll der BVB denn Kimmich bezahlen? Kimmich sehe ich tatsächlich auch bereits zeitnah beim BVB oder ähnlich. Und ja, warum auch nicht? Wie gesagt, weil die den nicht bezahlen können. Du glaubst doch nicht, dass der BVB 20 Millionen plus für den Spieler zahlt. No way. Aber gar kein Way. Und du glaubst ja wohl nicht, dass ein Kimmich für weniger Geld irgendwo spielt. Ist auch kein Way. Das sind alles geldgeile Säcke. So, da wird kein Spieler freiwillig sagen, pass mal auf, ich verzichte hier mal auf 10 Millionen, um, keine Ahnung, eine Ära bei irgendeinem Verein zu prägen oder sowas. Die Zeiten sind leider vorbei heutzutage. Ja, bei Kimmich bin ich bei dir. Er kann sich es mit ihm derzeit wohl nicht verscherzen. Mal sehen, wenn jemand anderes da ist. Pavlovic ist halt an dieser Position ein Risiko, auch wenn er gut ist. Ja, na klar ist er ein Risiko, weil man ihn halt nicht ausgiebig getestet hat am Anfang der Saison. Eben aus besagten Gründen, weil man dann einen Kimmich vom Kopf gestoßen hätte. Aber nochmal, also ich weiß nicht. Wenn Kimmich doch immer so der Führungsspieler ist, der sein möchte und so weiter, dann sollte es doch auch kein Problem sein zu sagen, ich stelle mich in Dienst der Mannschaft und gebe den Rechtsverteidiger. Und den Philipp Lahm auch. Na, das erwarte ich auch dann vom Führungsspieler. Bin ich aber sehr gespannt, sollten wir wirklich einen Sechser verpflichten, was passieren wird. Weil nochmal, Mazraoui geht zur Afrika Cup. So, wenn nicht dann, wann sonst? Könntest du sagen, Kimmich, pass mal auf, wir brauchen einen Rechtsverteidiger. Aber mal gucken, ich bin gespannt. Die Allianz Arena wird bald ziemlich rückständig sein, wenn Bernabeu und Camp Nou neu sind. Bernabeu ist kurz vor Abschluss. Ja, wen interessiert? Wen interessiert das Stadion in Bernabeu oder Camp Nou, Alter? Und was soll denn rückständig sein?
Unsere Anzeigentafel oder was? Führ das mal bitte ein bisschen aus. Was soll denn rückständig sein? Da bin ich sehr gespannt. Ich meine, ich war jetzt noch nicht im Bernabeu oder Camp Nou, aber ich war in der Allianz Arena und ich glaube nicht, dass da irgendwas gerade rückständig ist. Wechsel im Kauf, guten Hunger. Die Arena passt so, wie sie ist. Es wird ja immer mal wieder aufgestockt von den... Ja, wenn du ehrlich bist, wir hätten die wahrscheinlich 20.000, 30.000 größer bauen können damals. Aber das war halt zu hohes Risiko, ne? Von den Kosten. Aber die würdest du wahrscheinlich, hättest du die auch jedes Mal voll. Ja, wenn du siehst, wie viele Ticketanfragen da sind und wie wenig Tickets oder wie wenig Leute Tickets bekommen. Ja. Da ist Luft nach oben. Aber du kannst ja nicht einfach sagen, ich baue das Ding jetzt einfach 2 Stockwerke höher. Das geht natürlich nicht. Größter Club der Welt und Maßstab. Ja, größter Club der Welt. Ja. Sehen wir an den Mitgliederzahlen, oder? Ja, ganz genau. Bons in der Haus. Guten Abend. Faktisch die Nummer 1 im Weltfußball. Aha. Ja, das war wirklich dumm, ihn da nicht zu bringen. Ja, war es auch. Dann hätten wir das Thema nicht gehabt. Aber okay, mein Gott. Sind alles Menschen, Menschen machen Fehler, aber so ist das halt. Ich sehe die Kombi auch sehr wild, Vorsicker. Ich sehe die Kombi Tore Freund, Eberl eher sehr schwierig. Tore setzt auf keine Jugendspieler und Freund Eber sind dafür da, Talente in die erste Mannschaft zu bringen. Ja, ich bin sehr gespannt. Da werden wir halt sehen, in Zukunft, inwieweit der Verein zu seinen Aussagen steht. Weil die Aussagen sind ja jetzt schon seit Jahren und jetzt dieses Jahr nochmal expliziter und durch die Verpflichtung von Freund ja schon so, dass man sagt, ja, wir wollen aber jetzt mal so die nächsten 1, 2 Jahre ruhig mal so 1 bis 3 Talente in die erste Mannschaft einbauen. Ja, ob das unter dem Trainer Tuchel klappen wird, weiß ich auch nicht. Sehe ich auch eher skeptisch. Was wir aber auch schon hatten, was man auch irgendwo verstehen kann, ne? Weil, nehmen wir an, er baut 2 ein oder 3. Keine Ahnung, ich würde jetzt einen Kretzig immer spielen lassen, Linksverteidiger, Pavlovic auf der 6, dafür einen Kimmich auf die Bank oder einen Kimmich als Rechtsverteidiger. Und dann verlierst du 3 Spiele, weil Pavlovic sich irgendwelche Klopper leistet, dann wird ein Tuchel zerrissen werden. Ne? So. Du müsstest das ja, wenn, ganz klar kommunizieren mit dem Trainer zusammen und dann auch dazu stehen. Ja? Und dann das halt auch in Kauf nehmen, dass halt sowas passieren kann. So, und das sehe ich aktuell bei uns im Verein nicht, dass das passiert. Aber das müsste passieren. Ja, du kannst da nicht den Trainer an den Karren pissen, wenn er dadurch, dass du halt die junge Spieler bringst, auf wichtigen Positionen auch, wenn es dann halt mal nicht so läuft. Ja, junge Spieler, die in der Entwicklung sind, werden immer Leistungsschwankungen haben. So. Da dann das richtige Mittelmaß zu finden, ja, du müsstest dann halt auch einen Spieler haben, wie so ein Kimmich, der das mittragen würde, ne? So, aber ein Kimmich würde sowas nicht mittragen, dass er auf seiner Position ersetzt wird. Auf keinen Fall. Also er würde nicht den Müller machen, wie der Müller ihn gerade macht. Tuchel ist auch in der blöden Situation, dass wir nichts verloren haben in der Liga und trotzdem Zweiter sind. Da ist nicht viel mit Experimentieren.
Ja, wie gesagt, die Experimente hättest du am Anfang der Saison machen müssen. Jetzt irgendwie da was zu experimentieren auf der 6 oder sowas, kannst du nicht bringen. Da müssen wir nicht drüber reden. Dafür ist Leverkusen viel zu stark. Ja. Das ist klar. Also das würde ich auch nicht verlangen. Das sehe ich ganz genauso. Kannst du jetzt nicht mehr machen. Kannst du nicht verantworten. Musst du in der Vorbereitung machen und dann gucken, so die ersten Spiele, klappt das nicht. So, dann kannst du sowas vielleicht versuchen, aber so mitten in der Saison jetzt zu sagen, so, nee. Kannst du vergessen. Weil dafür, ja, steht der Erfolg halt an erster Stelle bei uns, ne? Das kann sich ein Tuchel dann einfach nicht erlauben. Und das wird auch ein Problem sein, gehe ich fest von aus. Deswegen sage ich ja, du müsstest dann wirklich eine Saison die Richtung angeben und sagen, ja, wir wollen diese Spieler integrieren, wir wollen die entwickeln, wir nehmen es dann eventuell in Kauf. Sollte man natürlich nicht öffentlich äußern oder Richtung der Mannschaft äußern, weil dann gibt es gleich ein Alibi. Aber so intern sollte man sich dann darauf einigen, yo, wir nehmen das in Kauf, wenn das so kommen sollte. So. Ja gut, die Dortmunder haben halt einfach viel mehr Stehplätze. Ne? Aber ja, nochmal, wir hätten das Stadion damals halt größer bauen müssen. Das heißt müssen, aber wir hätten es gekonnt. Aber das Problem war ja, dass 60 mit drin war und 60 halt niemals diese Zuschauerzahlen irgendwie gehabt hätte und das war ja so schon teilweise wild. Hi from Germany. Dolly, guten Abend, servus. Wie viel kleiner machen, dann haben wir noch Platz. So viel Platz war da jetzt nicht. Also wir haben die Stadiontour gemacht dieses Jahr. So viel Platz ist da nicht. Vom Trainerbank bis zum Rasen, bis zum Einwurflinie. Schwierig. Schwierig. Weil du müsstest das Ganze ja dann, keine Ahnung, müsstest es ja tiefer legen, oder? Das heißt, du müsstest den Rasen absenken wahrscheinlich, dass du dann ein paar Meter in der Schräge gewinnst. Weiß ich nicht. Ich glaube nicht, dass das sich lohnen würde. Es gibt so eine sehr alte Doku über den Arena-Bau. Sehr interessant, auch für mich als Nicht-Bayer. Kannst du dir mal reinziehen. Ich glaube, ich habe die damals sogar gesehen. Wenn mich nicht alles täuscht. Aber muss ich mal googeln. Ich habe eh noch ein paar Dokus schon auf Lager. Die wir auf jeden Fall mal noch angehen können. Wurde das Thema Tuch und Auswechslung schon angesprochen? Deine Meinung? Oh, das wurde schon ausgiebig angesprochen. Meine Meinung, ja, natürlich hättest du wechseln müssen offensiv. Ist recht nach den Aussagen. So. Aber es gibt da auch eine andere Meinung und ja, das Ergebnis gibt dem Tuchel recht. So ist die Kurzfassung. Ansonsten musst du auf YouTube zurückspulen. Da geht das. Dann kannst du dir das gerne nochmal anhören. Da es in der Champions League faktisch Wurst ist, werden wir sehen, was für eine Aufstellung jetzt kommt. Ja, ich bin auch sehr gespannt. Also ich würde es mir auch wünschen. Ne? Warum nicht? Ich denke auch, jetzt mal ehrlich, wir reden ja jetzt auch nicht, wenn ich immer höre B11 und sowas, ne, dann packe ich mir immer am Kopf. Ja. Also ich denke, du kannst einen Tell bringen, du kannst einen Pavlovic bringen, du kannst auch einen Kretzig bringen.
Klar, Pavlovic und Kretzi haben jetzt noch kein Standing, sonst was. Kannst du Guerrero von Anfang an mal reinwerfen, wenn er fit genug ist. Kannst du Goretzka auf eine Innenverteidigung stellen, kannst da mal Minje eine Pause gönnen. Wie gesagt, Guerrero auf die 8 zum Beispiel. Könntest auch einen Kimmich mal rausnehmen, wenn du das meinst. Könntest einen Pavlovic bringen. Du könntest einen Kretzig auf der 8 bringen. Du könntest einen Kretzig links außen bringen. Du könntest ihn links hinten bringen. Also es ist ja nicht so, dass wir keine Alternativen haben. Ja. Und wenn du dann nimm diese 3 Spieler, dann kannst du ja immer noch nicht von der B11 reden, Alter. Wir reden ja nicht davon, dass du Harry Kane draußen lässt und einen, was weiß ich, einen Schuhpuder reinstellst. Dann hast du den Müller noch, den du bringen kannst. Gut, wir wollen jetzt nicht bei Müller von der B11 reden, Alter. Also das Ding mit B11 fühle ich halt gar nicht, diese Aussage. Und ja, normalerweise, da die jetzt alle 90 Minuten durchgeballert haben, musst du jetzt eigentlich alle, die draußen saßen, müssen beginnen. Dann kann ich den Tuchel noch wieder ein bisschen ernst nehmen mit seinen Aussagen. Sollte das nicht der Fall sein, sollte er mit den gleichen Spielern beginnen, die in Köln aufgehört haben, dann ohne Scheiß, dann ist das Thema für mich durch. Dann nehme ich vom Tuchel in seine Aussagen in der PK, höre ich mir dann noch an, werde ich aber kein Pfifferling mehr drauf geben. Heißt der Fußballtempel. Na, warte, gucke ich mal eben. Speichere ich mir mal ab. Ja, mach mal laut. Zack. Ja, das sieht gut aus. 4:3 Format. Sehr schön. Nee, danke auf jeden Fall. Werden wir auf jeden Fall mal angehen. Ich muss mal gucken, ob wir das vielleicht mal im Stream machen oder das so im Video mache. Mal schauen. Man müsste das Dach anheben. Ja, aber dann müsstest du das Dach doch auch vergrößern, oder? Wenn du das Dach anhebst und dann die Tribünen noch weiter rausgehen, ist das Dach ja auch zu klein, um es einfach wieder draufzusetzen. Aber ich bin kein Architekt, wa? Aber wird wahrscheinlich möglich sein, ja? Wahrscheinlich alles eine Kosten-Nutzen-Frage. Aber ich denke schon, du könntest locker. Also 10.000 würde ich sagen, auf jeden Fall. Könntest du locker noch füllen. Jedes Spiel. Wenn nicht sogar mehr. Wenn Bayern 04 so weitermacht, dann werden wir der beste Zweite aller Zeiten. Naja, wir spielen ja immerhin noch gegen Bayer. Das heißt, wenn beide so weitermachen, spielen wir gegeneinander. Wenn wir sie dann schlagen, dann wird Bayer Leverkusen der beste Zweite aller Zeiten. Hä? Ach, herrlich. Ja, mal abwarten. Es wird interessant sein. Aber ist doch schön, oder? Die nächsten Spiele werden schon schwer bei uns. Also Stuttgart und so sollte man nicht unterschätzen. Wolfsburg kann auch immer so und so sein. Frankfurt. Ja, mal gucken, wie wir da durchkommen. Und mal gucken, wie Leverkusen durchkommt. Die haben auch, glaube ich, noch Stuttgart und sowas. Ja. Und dann gucken wir mal im Dezember, ob es dann immer noch so ist, wie es jetzt ist. Oder ob es andersrum ist. Aber es wird auf jeden Fall eine interessante Rückrunde werden. Hoffe ich doch zumindest. Ist doch schön. Nur Dach anheben geht nicht, dann muss ja die ganze Außenfassade weg. Keine Ahnung, ich bin da auch nicht im Thema. Ich glaube, wenn das so einfach wäre oder so günstig wäre, hätte man das wahrscheinlich schon getan. Ich denke, die wissen im Verein auch, dass sie locker 10.000 Karten mehr die sehen ja die Ticketanfragen. Also.
Hast du die neue Serie schon von FC Bayern von RTL? Ja, kenne ich, habe ich aber noch nicht gesehen. Ich weiß noch nicht, ich habe noch nicht geguckt, ob es die irgendwo online gibt. Ich bin halt keiner, der Fernsehen guckt. Ich glaube, Bayern macht in den nächsten 20 Jahren in der ganzen Arena auch eine größere Anzeigetafel und ein Dach, das ihn ein- und ausfahren lässt. Ein Dach würde ja vielleicht noch Sinn machen, so wie ich auf Schalke. Anzeigetafel, wie gesagt, mich persönlich interessiert eine Anzeigetafel im Stadion gar nicht. Ja, nach dem Spiel, wenn da die PK drauf läuft, ja, ganz nett anzusehen, aber da reicht auch das, was da gerade ist. Also ich brauche da keine Ahnung. Wenn ich im Stadion bin, gucke ich auf den Rasen und gebe auf der Tribüne Vollgas. Gehe nicht ins Stadion, um mir eine Anzeigetafel anzugucken. Ja. Aber das sehe auch nur ich so wahrscheinlich. Ja, ich weiß, dass sie gute Freunde ist. Nee, habe ich noch nicht reingeguckt. Heftige Diskussion. Ach. Aber mal im Ernst, normal wären wir erster Platz, aber Bayer halt krasser Höhenflug. Wir haben 2 Remis und sonst alles gewonnen. Das ist top, top, top. Naja, hättest du gegen Bayer gewonnen, wäre es auf jeden Fall punktgleich. Ne? Nee, ist doch schön. Ist doch schön. Ob das für ein Tuchel so schön ist, weiß ich nicht. Weil ich glaube schon, das Thema hatten wir jetzt schon öfters hier. Und wegen Belastungssteuerung. Ich glaube, er hat im Moment auch nicht die Eier, da sich eine Blöße zu geben. In der Bundesliga und zu sagen. Man hat es ja jetzt gegen Köln gesehen, hat sich jemand was getraut, da mal einen Müller einzuwechseln oder sowas. Das wird schon alles damit zusammenhängen. Ja, ich sehe das genauso mit den Jungen und Müller reinzuholen. Kopenhagen. Ich würde es genauso sehen. Wir müssen den Trainer auch mal seine Entscheidung lassen, was Aufstellung und Einwechslung angeht. Es war vielleicht einfach sein Bauchgefühl. Er hat ja gesagt, dass sein Bauchgefühl war. Dass er nichts ändern wollte. Aber ich stimme zu, in seinen Erklärungen verzettelt sich der Thomas manchmal. Er will es halt allen recht machen. Super diplomatisch sein. Ja, wie gesagt, wir haben doch eh keinerlei Recht, irgendwas. Weißt du, hätten wir jetzt 1-1 gespielt, ja, dann hätten wir das komplett zerreißen können. Zu Recht. Wir haben 1-0 gewonnen und alles ist gut. Ja. Wir haben keinerlei Argumente dagegen. Aber trotzdem kann man ja sagen, dass man eine andere Ansicht hat. Ja. Und nee, er hat es ja auch so gesagt. So, das war sein Bauchgefühl, dass er nichts ändern wollte, weil es so gut lief mit der Passsicherheit. Ja, verstehe ich. Wenn das Bauchgefühl so ist. Auf der anderen Seite, das war der erste FC Köln, Alter. Köln war das. Ja. Das fühle ich halt nicht. Harry Kane hat ein Tor mehr geschossen als ganz Köln. Und da dann Angst zu haben, Müller zu bringen oder einen Tell zu bringen oder sonst was, I don't know. Ist für mich, weiß ich nicht. Aber, wie gesagt, kein Argument auf meiner Seite. Welche Note würdest du mir für meinen heutigen Input in den Stream und Chat geben? Da ich dich zu 90% ignoriert habe, will ich dir einen Mangelhaft geben. Ja, weiß ich nicht. Klar, du bist real hier, siehst real hier, verstehe ich, völlig okay. Aber dann einfach nur so reinhauen, ja, real ist the number one, weil es kam doch nicht mal zum Weil. Du bringst ja keine, du haust immer irgendwelche Phrasen rein. Dann regen sich 2, 3 Leute drüber auf. Ich überlese das dann einfach, ja, weil ich keinen Bock habe, darauf einzugehen. Wenn du doch sowas raushaust, ist das doch okay, aber dann beleg es doch. Dann schreib doch, Real Madrid ist die Nummer 1, weil.
Oder du hast geschrieben, der größte Club der Welt. Weil die meisten Mitglieder, also der größte Club der Welt stimmt dann schon mal nicht. Der erfolgreichste Club in der Champions League oder im Landesmeisterpokal, den Take könntest du bringen, weil das ist so, weil sie die meisten Titel gewonnen haben. Ja, und weiter. Also die meisten Mitglieder haben wir. Das größte Festgeldkonto haben wir. Und so weiter und so fort, weißt du? Wenn du so die Takes bringst, präzisiere sie, hau Fakten raus und dann ist das auch okay. Ich habe kein Problem damit, wenn man sagt, ja, Real Madrid ist, was weiß ich was, ist halt erfolgreicher in der Champions League Landesmeisterhistorie. Ja, das ist Fakt, das sind sie. Ich weiß nicht, ob Real Madrid zu den Clubs gehört, die alle 3 Europapokalwettbewerbe gewonnen haben. Waren nur 3 oder 4, weiß ich gar nicht, ob Real Madrid das auch hat. Ich weiß auch nicht, ob Real Madrid schon mal 6 Titel in einer Saison gewonnen hat, weiß ich auch nicht. So, weißt du? Wenn du so eine Takes bringst in so einem Bayern-Channel, ist die Frage, warum? Willst du die anderen provozieren nur? Willst du Input haben? Aber dann, wie gesagt, dann bring halt ein paar Fakten auf Basis, was man diskutieren kann. Ich gehe auch nicht im Dortmund-Channel und sage, ey, der FC Bayern ist der größte Club in der Bundesliga. So, was willst du dann für eine Note haben? Welche Reaktion erwartest du denn dann? Dann kommen die ganzen Dortmunder und sagen, verpiss dich. Also da hast du hier ja noch relativ humane Reaktionen drauf gekriegt. Ja? So, also mal ein bisschen, wenn du Takes bringst, untermauer die, dann hat man eine Grundlage. Wir können gerne über Real Madrid diskutieren, wenn das irgendwas ist, worüber man diskutieren kann. Ja, na klar, habe ich gar kein Problem mit. So, aber diese komischen Phrasen, die hier reingeworfen werden, ja, die überlese ich dann und deswegen Note 5. So, ich persönlich fand die Leistung Köln übrigens gut. Wir hätten zur Halbzeit 3-0 führen können, haben alles kontrolliert und Köln hatte 2 bis 3 kleine Chancen, auch im Kontext. Spieler kommen gerade zurück von der Nazi. Ja, wie gesagt, ich fand die erste Halbzeit völlig okay. Auch die letzte Viertelstunde, wo wir dann schön den Ball in einen reingehalten haben. Die Kölner standen hinten drin, wollten nicht. Fand ich völlig okay. Ich hätte mir einfach gewünscht, dass wir aufs zweite Tor gehen. So, ich finde das zu sehr Risiko, wenn man sieht, was wir diese Saison uns gerissen haben. Nochmal, du kannst einen dummen Elfer kriegen, dass der Ball mal an die Hand springt. Blickt eh keiner mehr durch, was Handelfmeter betrifft. Eine Ecke, im schlimmsten Fall kriegst du ein Eigentor, ein neuer unterläuft einen Ball, was weiß ich was. Alles schon passiert. Also ein 1-0 auf ein 1-0 in Köln zu spielen, 1-0 zu halten, finde ich fahrlässig. So, das ist mein Take. Deswegen war ich von der zweiten Halbzeit enttäuscht. Es ist nicht so gekommen, von daher alles gut. Aber ich erwarte, dass du in Köln das zweite Tor machst und das Ding dann durch ist. So. Ansonsten stimme ich dir voll zu. Ja, wir tun uns immer schwer nach einer Nationalmannschaft und so weiter. Das ist alles völlig okay. Aber du hast es ja noch niemals versucht. Ja, indem du nicht gewechselt hast. So. Hinten brauchst du ja nicht wechseln, die Stabilität hättest du beibehalten. Köln war aber eh nicht im Spiel. Köln hat nichts mehr gemacht. Ja, die standen nur hinten drin und haben gewartet, was passiert. So, hättest du offensiv ein bisschen gewechselt. Sané hatte kein Glück an dem Abend, hat ein gutes Spiel gemacht, hat das Tor nicht getroffen. So, ja, dann nimmst du ihn in der 70. raus, bringst mal einen Tell rein, der frischen Wind bringt. So, das ist mein Take. Vom Support-Admin den Take haben wir schon gehört. Und nochmal, das Ergebnis gibt ihm recht. Aber ich finde es zu fahrlässig, gegen so einen Club zu sagen, wir gehen aufs 1-0. Zum Glück ist es gut gegangen. Ja, aber wir haben ja keine Probleme gehabt gegen Köln. So. Ja. Da haben wir schon oft Probleme gehabt gegen super defensive Mannschaften. Ob die dann Letzter sind, Vorletzter, sei mal dahingestellt. Aber es ist ja jetzt nicht so, dass wir Probleme hatten gegen Köln. Und dann zu sagen, ich schaukel das 1-0 über die Zeit, finde ich super fahrlässig. Ganz ehrlich, nochmal. Ein dummes Handspiel, weil der Ball dir an die Hand fliegt, wodurch auch immer. Und es steht 1-1. So, das verstehe ich halt nicht. Wie jetzt? Wir kriegen hier Noten? Boah, das wusste ich nicht. Dann hätte ich mich noch mehr angestrengt. Ja, wenn die Leute fragen, kriegen sie eine Antwort. Note 1, aber das habe ich mir heute versaut.
Nee, warum? Nee. Nur weil du eine andere Meinung hast? Nein, auf gar keinen Fall. Völlig legitim. Ich mag das. Ja, wenn ich hier sitzen würde und ich hätte hier 20 Leute im Chat, die sagen, ja, sehe ich genauso, ja, supi, sehe ich ganz genauso. Ja, dann bräuchte ich nicht streamen. So, wie langweilig wäre das? Ja. Man, sowas lebt doch davon, dass man unterschiedliche Meinungen hat. So, und jeder vertritt seine Meinung, bringt seine Argumente vor. Und das ist doch das Schöne. Ne? So, der eine sagt dann, yo, da hast du recht. So, ich habe dir in einigen Punkten zugestimmt, du mir. Das ist doch super. So, am Ende hast du da deine Auffassung, ich meine, und das ist super. So muss das sein. So mag ich das auch. Wenn ich mich da mal kurz aufrege, ja, weil mich dann in meinen Kopf reinschießt, Alter, dass es gegen den ersten FC Köln ist. Ja. Und wenn man dann so überlegt, ja, wir schaukeln 1:0 in der ganzen Halbzeit nach Hause, weil wir Angst davor haben, einen Ballverlust zu haben, weil wir daraus ein Gegentor entstehen könnte, dann kommt immer so die Arroganz in mir hoch, dass wir der FC Bayern sind. Weißt du? So. Wenn wir uns dann als FC Bayern in Köln da hinsetzen müssen, um zu sagen, hey, pass mal auf, besser wegen der Belastung wechseln wir nicht, weil es könnte ein Ballverlust in der gegnerischen Hälfte passieren, dann für mein Verständnis von unserem Verein läuft was falsch. So. Aber nochmal, ich habe am Ende des Tages kein Argument. 1:0 gewonnen, Arschlecken. Aha. Habe ich doch mit den Champions League-Titeln 14, doppelt so viele wie der zweitplatzierte Milan 7. Bei dem größten Club spricht man doch nicht über belanglose Mitgliederzahlen. Okay, pass auf, ich erkläre das nochmal. Wenn du redest, der größte Club, ja, geht dann über Mitgliederzahlen. Wenn, dann müsstest du sagen, der erfolgreichste Club. Oder der sportlich erfolgreichste Club in Champions League-Titeln. So. Dann kannst du darüber reden. Ich weiß nicht, wie viele nationale Meisterschaften ihr habt, wie viele Pokalsiege ihr habt. I don't know, ob ihr da mehr habt wie wir. Ist auch super Banane, das zu vergleichen, weil es eine andere Liga ist. Aber wenn du hier reinkommst und sagst, irgendwas vom größten Club belaberst, ja, dann ist das der FC Bayern München und danach, glaube ich, Benfica Lissabon. So, weil der größte Club wird daran gemessen, wie viele Mitglieder man hat. So, dann müsstest du das, wie ich dir vorhin schon sagte, präzisieren. Das ist das beste Beispiel, was du gerade bringst. Da musst du präzisieren, Real Madrid ist der erfolgreichste Club in der Champions League, weil sie 14 Titel haben. Ja, Halleluja! Glückwunsch! Hast du vollkommen recht. Ja. Eine 4 wäre besser gewesen, war ja nicht respektlos oder beleidigend. Nee, war es ja auch nicht. Aber es war ja nicht ausreichend. Weil du das jetzt ja gerade belegt hast, ist das nicht ausreichend. Und damit beende ich das jetzt auch hier. In Zukunft, ja, drück dich gerne klarer aus, dann können wir über irgendwas diskutieren. Ansonsten werde ich das überlesen. Chef, du sollst ja nicht lügen. Auf was bezogen, bitte? Wie kann man so Langeweile haben wie der Realtyp hier im Stream? Real Madrid, also wer eine pleite gegangene Supermarkt-Discounter-Kette Real als Sponsor hat, den nehme ich nicht ernst. Stell dir vor, Aldi Dortmund. Aber Aldi ist nicht pleite. Wir kommen aus Summa Cum Laude, oder? Ah. Ja, wie das in Deutschland ist, oder? Nicht gemeckert ist Lob genug. Ist doch in Deutschland so. Nee. Wie gesagt, ich mag das. Ich mag das auch in den Kommentaren, aber in den Kommentaren ist das immer schwierig. Weil da verstehen die Leute das immer nicht so. Wie stehst du dazu, dass Sané links und Coman rechts spielt? Besser so oder tauschen? Nee, besser so, weil wenigstens Coman Flanken schlägt. Sané schlägt ja keine Flanken. Weiß ich nicht, der hat Flankenverbot. Aber Coman schlägt wenigstens Flanken von rechts. So langsam wird es auch einen Tacken besser, habe ich so das Gefühl. Servus, Fusion. Also finde ich schon okay. Finde ich schon gut. Und vielleicht findet Sané ja irgendwann auch nochmal die Lust, eine Flanke zu schlagen. Ich meine, die Ecken schlägt er ja auch. Auch wenn wir da jetzt neuerdings zu zweit stehen, das haben wir noch gar nicht thematisiert heute. Sollen wir das fast noch aufmachen? Bin halt ein Nerd, Zahlen, Statistiken, Fakten, Analysen, Modelle, viele Variablen, das liegt mir im Blut. Ich kann nicht anders. Das ist ja auch völlig okay. Wie gesagt, vieles kann man ja auch mit
Statistiken im Fußball festmachen, aber im Fußball halt auch leider nicht alles. Wie wir letzte Saison, mein Saisonfazit, bin ich ja auch auf die Statistiken eingegangen. Ja. Klar kannst du viel festmachen, aber halt nicht alles, ne? Ben, servus. Naja, Zahl der Mitglieder ist ja bei Real absichtlich auf ca. 93.000 begrenzt. Fans hat Real tatsächlich mehr als Bayern, aber wenn ich wählen müsste, würde ich trotzdem Magdeburg nehmen, Grenz. Warum hat denn Real mehr Fans als Bayern? Welche Zahlen gibt's denn da? Fanclubs, Fanclubgrößen, also Anzahl der Fanclubs, Fanclubgrößen, wo alle Fan... Ich bin auch in keinem Fanclub, ich zähle mich trotzdem als Fan. Hier, wo ist er, der Admin? Zahlen, Fakten, da brauchen wir Statistiken, damit wir sowas belegen können. Demino ist auch richtig so, dass du Magdeburg wählst. Ich hab mal ein paar nette Magdeburger kennengelernt auf der Fahrt nach München. An der Raststätte. Für mich kann man am Mittwoch ganz entspannt an die Sache rangehen und mal den Pavlovic bringen. Ja, ich denke, das sehen wir alle so. Das kann man mit Sicherheit machen. Ob das so passieren wird, bin ich auch sehr gespannt. Demino ist aber frech, ne? Keine Ahnung, hast einfach mal was schreiben. Dann kriegst du eine 4 nur, ne? Aber nicht zu locker. Ja, Champions League, ich denke, das wird eh nicht zu locker sein. Schon gar nicht zu Hause, also. Sané und Kane wird aber eher so ein Kane-Son-Duo, so wie es derzeit aussieht. Ja, wie gesagt, wenn Sané noch lernt, dass er auch eine Flanke auf den Kane schlagen kann, sehe ich dem auch gut entgegen. Wobei man sagen muss, ein Kane setzt ja ein Sané mehr ein wie umgekehrt. Aber ich denke, es ist auf einem guten Weg, die beiden. Finde ich auch. Aber auch mit Coman, finde ich. Aber ja, Sané und Kane ist schon ein bisschen auffälliger. Bin ich bei dir. Wir backen hier kleine Brötchen und das ist auch gut so. Ja. Union hat auch jahrelang kleine Brötchen gebacken. Muss ja nur mal die richtigen Brötchen backen. Dann werden die vielleicht auch mal größer. Was hältst du von dem Stühle-Rücken unter den Bayern-Reportern, die Sender wechseln und sich dabei teilweise gegenseitig ersetzen? Weiß ich nicht, habe ich keine Meinung zu. Ich habe auch zu diesen ganzen komischen Leuten da keine Meinung zu. Wenn da mal irgendwann mal einer wäre, der so ein bisschen Profil hat, weißt du? Der auch mal so ein paar Fragen stellt, die dann vielleicht auch mal, damit er sich ein bisschen unbeliebt macht oder so. Nicht immer nur oder mal ein paar fachliche Fragen mehr, weißt du? Nicht immer nur so diese komischen Fragen, so, oh ja, können wir da noch ein bisschen kitzeln? Können wir da ein bisschen stumpf verbreiten? Immer dieser Sensationsjournalismus und ach, das geht mir so auf den Keks. Und da ist mir das egal, bei welchen Sender die rumhuppeln. Mit Real habe ich mich nicht beschäftigt, aber die haben bei den Titeln sicher mehr internationale Fans. Ich glaube... Glück auf erstmal. Ich weiß nicht, ob das noch aktuell ist, aber vor ein paar Jahren war es auf jeden Fall mal so, dass Manchester United da ganz, ganz weit vorne ist. Was die internationale Fans anbelangt. Also da war von Real Madrid genauso wenig Rede wie vom FC Bayern. Also da sind englische Clubs ganz, ganz weit vorne. Hast du Sympathien für Schalke? Von Sympathien würde ich da nicht reden. Ich kann sie akzeptieren, ja, respektieren, ja, aber Sympathie ist ein schweres, hartes Wort. Wegen Glück auf. Nee, ich war selber auf Zeche. Komm mal aus dem Ruhrpott, deswegen Glück auf. Hat sich so eingebürgert. Es hat nichts mit Schalke zu tun, dann eher Bochum, wa?
Herbert Grönemeyer, Glück auf. Fanfreundschaft Bochum und so. Also mit Schalke hat das nichts zu tun. Was sagst du zu dem Interesse von Bayern an Araujo? Ja, keine Ahnung. Ich sage zu den Interessen gar nichts. Ja, ich bin nicht der sich da an jeder Spekulation beteiligt. Ich beschäftige mich mit den Leuten, wenn sie da sind. Alles andere macht für mich keinen Sinn. Ja, es werden immer so viele Namen gehandelt bei uns. Das ist ja... Jeder wirft da irgendwelche Namen in den Raum. Jeder ausländische Reporter oder Transferexperte auf einmal kommt und hier, ja, und Alonso ist nächstes Jahr schon bei uns und Tuchel ist schon weg und hast du nicht gesehen. Also genauso ist das mit Spielern. Da ist ja, bei uns ist ja jeder Spieler irgendwie. Da blickt ja keiner durch. Ich glaube, Kane hat auch sehr viel für Son geliefert. Zumindest war das gegen Bayern so. Ja, die haben sich sehr super ergänzt, ne? Und ja, diese Rolle schlüpft Sané rein, ne? Ja, Harry Kane ist einfach ein Monster. Das ist, wie gesagt, der ist so viel mehr als ein Neuner, ne? Und ist trotzdem noch ein Neuner. So. Das ist schon wirklich krass. International mag ich neben Magdeburg auch Liverpool. Obwohl du sagst jetzt nicht, du bist ein Kloppo-Anhänger. Kloppo-Manist. Vielleicht ist er Premier League, aber wir redeten ja von Bayern und Real. Ja, das ist richtig. Ja, keine Ahnung, ich bin da auch nicht im Thema. Ist mir auch wurscht. Ja, das ist, wie gesagt, ich fühle so eine Vergleiche eh nicht. Ich fühle auch immer nicht diese Vergleiche. Ja, die ganz oft in den Kommentaren sind so, ja, Real Madrid hat aber kein Spiel in der Liga verloren oder hat mehr Tore geschossen als ihr. Was soll ich denn irgendeinen anderen Club in einer anderen Liga mit uns vergleichen? Das macht doch gar keinen Sinn. Also können wir machen, wenn wir gegeneinander in der Champions League spielen, dann können wir uns vergleichen. Alles andere ist völliger Schwachsinn. Oder auch vom Fußballerischen her. Ach ja, aber Manchester United hat ja auch starke Probleme aktuell. Ja, wen interessiert's, Alter? Was hat das mit unserem Fußball zu tun? Gar nichts. Ne? Kannst du genauso die positiven Beispiele bringen. Guck dir Manchester City, guck dir Liverpool an. So. Also, fühle ich immer nicht so, solche Aussagen. Wie fändest du es, wenn Mbappé zu Bayern kommt? Der wird nicht zu Bayern kommen und fühle ich auch nicht. Keine Schalke-Bettwäsche? Nee, leider nicht. Könnt wahrscheinlich welche organisieren zum Verbrennen, ja? Nein, keine Schalke-Bettwäsche. Hast einfach mal deine Punkte eingelöst? Ja, sehr gut. Schalke macht gute Jugendarbeit, das Back können die aber nicht halten. Ja, seitdem der Tönnies da weg ist, ist es vorbei, ne? Der war immer noch so, der das da alles ein bisschen zusammengehalten hat. Wahrscheinlich mit irgendwelchen außerhalb des Vereins Leistungen. Seitdem ist er vorbei. Tuchel war angeblich selbst bei dem Spieler. Ja, wegen mir. Klaus, servus. Jugendarbeit gut, aber Profibereich grottenschlecht. Ja, die haben irgendwann, wie gesagt, da wo der Tönnies weg war, ging es steil bergab, ne? Ist leider so. Bayern gewinnt die Champions League. Kane rockt das, der hat Bock. Meister wird schwerer wie Champions League-Sieger. Da muss einiges defensiv auf jeden Fall verbessert werden, damit das möglich ist. Oder wie du sagst, Harry Kane rockt das, weil er unbedingt nach Wembley möchte und er schießt immer ein Tor mehr, wie wir hinten kriegen, dann ist alles gut. Um die 80 Mille, ja, Mbappé ist Schnäppchen. Mbappé nicht mal geschenkt. Nee, der könnte ja auch gar nicht zum FC Bayern, weil da darf er die Mitspieler ja nicht bestimmen und die Mannschaft aufstellen. Paris darf er das ja. Also das geht nicht.
Das macht ja schon der Josh bei uns. Du kannst ja nicht zwei davon haben. Da müssen die sich ja zusammen am Tisch setzen, müssen sich einig werden. Ach, ich kann nicht so lachen, da kriege ich gleich Halsschmerzen, ey. Wild. Ach, herrlich. Ach ja. Ja, ich denke, wir werden eine interessante Transferphase erleben. Ich bin sehr gespannt. Und ich bin sehr gespannt, wie es dann nächstes Jahr weitergeht. Ob wir den Turnaround irgendwie kriegen mit dem Tuchel zusammen, dass wir mal sagen, ja, wir nehmen auch mal irgendwie ein, zwei Jugendspieler mit rein, die auch mal ein bisschen Spielzeit bekommen. Ich bin sehr gespannt. Twitterst du auch zu Bayern? Heißt das noch Twittern? Heißt das nicht Xen jetzt? Ich habe einen Twitter-Account, ja, Red Munich. Den habe ich schon seit ewig. Seit ewig und 3 Tage. Aber nein, ich bin voll ich bin kein Social-Media-Typ. Ich bin so echt. Müsste ich eigentlich alles machen. Ich hatte auch mal eine Managerin im Auge. Aber die kommt auch nicht aus dem Knick. Ja, ich weiß nicht, ob Mbappé kein Mannschaftsspieler ist. Ich glaube schon, dass der Mannschaftsspieler ist. Auf dem Feld auf jeden Fall, glaube ich, was man so sieht. Aber ich glaube, der ist halt einfach. Er wurde halt einfach dahin gebracht, wo er jetzt ist. Ja. Er ist halt einfach der König von Paris, Alter. Ne? Das ist das Thema. Guck mal, wie jung der ist. Oder wie jung der war und welchen Status der gekriegt hat. Ja? Und dass du dann vielleicht abhebst, das kann man dann irgendwo nachvollziehen. Aber auf dem Platz denke ich schon, dass er ein Mannschaftsspieler ist. Was ich bisher so gesehen habe von ihm, das glaube ich schon. Aber so in der Kabine und so könnte es schon schwierig sein, glaube ich auch. Ja. Sabbel doch nicht, du hast doch keine Zeit fürs Briefing. Fürs Briefing. Okay. Ja. Nee, wir haben im Moment andere Prioritäten. Wir müssen Freitag umziehen. Beziehungsweise die Mara zieht um. Müssen wir im Schnee Klamotten schlören. Bei minus 3 Grad. Was sagst du zur heutigen Meldung, dass wir 2025 nach Bayern kommen will, aber nach ein paar Jahren dann wechseln will? Kommen soll er auch noch für 120 Millionen. Ja. Ich weiß nicht, ich habe nichts gelesen von dieser Meldung. Ich glaube auch nicht, dass wir der Verein sind, der jetzt Transfers für 2025 klar macht. Ansonsten ja. Weiß ich nicht. Bin gespannt, was da passiert. Ich glaube, ob Wirtz kommt oder nicht, ist jetzt auch nicht der Heilbringer für unseren Club. Wenn man mal die Eier hat, selber junge Spieler zu forcieren, denke ich, kann man sich sowas auch sparen. Und ich glaube auch nicht, dass der FC Bayern sich ansieht als eine Durchgangsstation für einen Wirtz. Glaube ich auch nicht. Und ich bin mir auch nicht sicher, dass der FC Bayern unbedingt Bundesliga-Konkurrenten 100 Millionen plus in den Arsch schieben will. Aber lassen wir uns überraschen. Aber ein Havertz war uns damals ja auch schon zu teuer. Also von daher. Und solange du Musiala hast und mit 2 Außenstürmern spielst, ja, dann wird es auch eng mit dem Wirtz. So, dann musst du ja auch Entweder spielst du nur noch mit 1 Sechser und dann Wirtz und Musiala nebeneinander als, weiß ich nicht, halbe 8er, 10er Geschichte. Da musst du ja auf jeden Fall auch eine andere Taktik spielen. Aber man wird sehen. Die Doku über Weinessan, junger Beckenbauer, Hoeneß EDC. Ja, habe ich noch nicht gesehen. Werde ich mir mal angucken, wenn es online irgendwo verfügbar ist. Jetzt ist Bayern-Spieler. Bayer-Spieler oder Bayern-Spieler?
Pick nur, hau rein. Jetzt hat halt einen tollen Blick für Räume und die Präzision. Ja, der ist schon ein guter Spieler. Müssen wir uns nichts vormachen. Wie gesagt, so Meldungen, I don't know, da halte ich eh nichts von. Man muss schon die Aussagen dann von den Leuten direkt hören. Okay, wohl auf RTL oder was? Bin gespannt, wann Leverkusen einknickt. Wäre ja übel, wenn die eine Saison ohne Niederlage spielen. Gab es das überhaupt schon mal? RTL Plus. Ja, da muss er doch dann freischalten, oder was? Ich habe kein RTL Plus. Ich weiß nicht, ob es schon eine Saison ohne Niederlage gab. Ich glaube schon, oder? Mal googeln, ey. Meine ja. Fußball. Ich weiß auch nicht, warum, seit wann meine Tastatur Geräusche macht, Alter. Im Browser hier. Bundesliga. Im Jahr 1963 tatsächlich noch nie eine Mannschaft geschafft, eine Saison ohne Niederlage zu beenden. Davor waren es aber gleich 7 Teams, die ungeschlagen Meister geworden sind. Also seit der Bundesliga noch nicht. Laut Google. Ja, mein Gott. Die erste Niederlage kriegen sie dann von uns im Rückspiel und ist gut. Aber vielleicht kriegen sie die auch schon gegen Stuttgart oder sonst was. Weiß man noch nicht. Wird man sehen. So eine interessante Saison. Die Frage, wir haben auch noch keine Niederlage. Also von daher abwarten. Ich habe schon Probemonat. Finde wir jetzt aber nicht so eine gute Idee. Wir haben auf fast allen anderen Positionen mehr Probleme im Kader. Ja, nochmal, das kommt darauf an, wie du dann spielen möchtest. Wenn du weiterhin vorne mit den 4 so spielen möchtest, dann macht ein Wirtz keinen Sinn, solange du Musiala hast. Sehe ich genauso. Wenn du da vorne nicht mehr so über Außen spielen willst, also nicht mit 2 Außenstürmern, sondern eher mit 2 auf den Halbpositionen, dann macht natürlich Wirtz Musiala Sinn, ja. Ja. Oder wenn du dafür einen Achter opfern willst oder so. Also Möglichkeiten gibt es da ja genug. Ich glaube nicht, dass sie das durchhalten, aber ich weiß auch nicht, ob wir das durchhalten. Also ich sage, Leverkusen kriegt keinen Einbruch. Ja, die werden wahrscheinlich irgendwann mal ein Spiel verlieren, genauso wie wir auch. Oder da mal unentschieden spielen, hier mal unentschieden spielen. Aber ja, es wird nicht sein, dass sie so wegbrechen, wie es schon mal war, wo sie zur Halbserie irgendwie waren sie auch weit vor uns und sind dann noch eingebrochen. Das glaube ich nicht. Also dafür ist Alonso einfach zu sehr Alonso. Mit Außenstürmern, die nicht flanken wollen oder können. Naja, also ein Coman flankt ja mittlerweile schon. Sané möchte oder darf das nicht, weiß ich nicht. Aber Sané zieht dafür ja auch immer wieder nach innen. Ne? Darf man ja nicht vergessen. Bei Leverkusen ist halt hart mit dem Afrika Cup. Ja gut, aber bei uns ja auch. Wie gesagt, unser rechter Verteidiger ist weg und ein Innenverteidiger ist weg. Also genau die Position, wo wir eh keine Alternativen haben. Und die Spieler, die du verpflichtest dann jetzt, die müssen sich ja auch erstmal, ankommen. Du weißt ja gar nicht, ob die passen. So, Leverkusen hat immerhin schon einen Stunny da, der sich ein halbes Jahr eingewöhnen konnte. Der wird da sein und wird dann spielen. So. Aber das Thema wollen wir nicht wieder anfangen, oder? Ich glaube auch nicht, dass sie einbrechen. Die werden, klar, wie gesagt, die werden auch mal Punkte lassen, die werden auch mal eine Niederlage haben. Mit Sicherheit, genauso wie wir auch. Aber dass sie einen großen Einbruch haben, glaube ich auch nicht. Hoffentlich wird gegen Kopenhagen rotiert. Ja, da bin ich sehr gespannt. Wenn, dann okay. Wenn nicht, dann, wie gesagt,
Dann werde ich meine Herangehensweise an die PKs ein bisschen ändern. Das hat der Thomas Tuchel uns dann so erzählt. Am besten afrikanische Spieler verpflichten, ne? Oder asiatische. Wie lange machen wir heute? Wir machen gleich Ende. Weil meine Stimme sagt schon, meh. Beziehungsweise mein Hals. Stani wird Karmaschette verteilen, aber so richtig. Ich glaube auch. Leverkusen hat halt eine erkennbare Spielidee, echt Knaller. Ja, gut, mittlerweile sieht man bei uns ja auch ein bisschen die Spielidee, ne? Das ist ja besser geworden in den letzten Spielen. Aber ist natürlich eine etwas andere, ja. Ich denke, dass es bei der ersten Schwierigkeit bei Bayer schon der Flow etwas wegbricht. Das glaube ich nicht. Aber es kommt darauf an, was du unter Schwierigkeit verstehst. Also Leverkusen hatte zum Beispiel im Europacup auch schon, oder im DFB-Pokal, glaube ich auch, ne? Haben sie auch schon hart rotiert. Und sind trotzdem durch. Ne? Also. Naja, es wird spannend bleiben. Dortmund gewinnt fast immer gegen Teams wie Leverkusen. Weiß nicht, ob Dortmund im Moment irgendein Gradmesser ist. Also Leverkusen gegen BVB ist für mich eine ganz klare Kiste. Ähnlich wie wir gegen Dortmund. Gegen Stuttgart bin ich auch gespannt. Bin ich aber auch bei uns gespannt. Eieiei. Wie ihr alle auf Dortmund geiert. Also für mich ist das eine klare Kiste für Leverkusen, aber eine ganz klare. Kommt jetzt eigentlich dieser Fulham Holding Six? Wenn Tuchel eine starke Holding Six will, gebt ihm bitte eine, bitte. Ich habe mit dem Uli noch nicht gesprochen, er hat sich noch nicht zurückgemeldet. Nee, ich bin gespannt. Wir werden sehen, was passiert. Wir werden sehen, ob da irgendwas kommt. Nee. Das glaube ich nicht, dass wir den VfB unterschätzen. Erstmal schätzen wir dafür den Hoeneß viel zu sehr als Trainer und ich meine, auch wenn der Tuchel immer sagt, er guckt nicht auf die Tabelle, dann wird es einer seiner Co-Trainer tun. Und was willst du da unterschätzen? Also die haben in Frankfurt gewonnen, das ist halt auch schon wild. Na, ich habe vom BVB jetzt von den Ergebnissen und den Statistiken her noch nicht viel Hui gesehen. Ja, die gewinnen die Spiele mal dreckig, aber so wirklich Hui, weiß ich nicht. Also ich meine, die haben schon in Stuttgart keine Schnitte gehabt. Ich weiß nicht, was sie gegen Leverkusen machen sollen. Wenn du das Spiel gegen uns siehst, genauso. Also schwierig. Klar, wenn die einen guten Tag haben, können die jeden schlagen. Ne? Da müssen wir nicht drüber reden. Aber die Form, die Leverkusen im Moment hat, ist das für mich eine klare Kiste. Aber hoffentlich irre ich mich. Wegen mir. Ja, Champions League ist auch immer noch ein bisschen was anderes wie Bundesliga. Dortmund spielt gegen Leverkusen unentschieden. Bin gespannt. Als Holding Six gefällt mir der kleine Spanier, erinnert irgendwie an Thiago. Ja, wir werden sehen. Wir werden sehen und wir werden erleben, was dann für ein Fass aufgeht beim FC Bayern. Also es wird nicht langweilig werden, auch in der Rückrunde nicht. So viel kann ich euch versprechen. Weil dann geht das Fass Kimmich nämlich auf. Und das wird implodieren, wird das. Implodieren. Könnt ihr mir glauben. Oder der Kimmich haut in der Winterpause dann nach Barca ab oder sowas. Aber ansonsten wird das implodieren. Nee, ich gucke mir keine Nagelsmann-Pressekonferenz an. Lass mal. Der Uli ist gerade beschäftigt mit seinem 30 Meter Weihnachtsbaum. Hast du das nicht gesehen? Hätte im Moment keine Zeit.
Aber deswegen hat er schon mal so einen großen Weihnachtsbaum gebaut, dann kann er den Spieler da drunter verpacken, weißt du? Der DFB ist keine Verteidigungsmannschaft. Ja, ich habe die Spiele nicht gesehen, ich kann da leider nichts zu sagen. Ich konnte mich nicht durchringen. Den einen Tag hätte ich sogar Zeit gehabt, aber ich konnte mich nicht durchringen. Dann gebe ich in der Barca abbaut, dann bestimmt wirklich Stadionumbau und Anzeigetafel. Ja. Dass ich während des Spiels in einer 360 Grad Anzeigetafel sieht, oder was? Ohne Nachlassen sind wir halt Zweiter. Nee, warum? Guck mal, wenn wir nicht nachlassen, Leverkusen nicht nachlässt, wir sie im Rückspiel schlagen, sind wir Erster. Das ist Zitat von Nagelsmann und mancher Spieler. Ja, ist dann ein Statement für den Hummels, wa? Okay. Und für Gündogan ist ja unser Weltklasse-Sechser. Ja, schon ist die neue Olympics mit den Worten, was willst du denn hier? Ich weiß nicht, ob er die begrüßt. Ja, wenn das wirklich so kommt, tut er mir echt leid, ne? Ich mag Joshua ja eigentlich. Es ist dann schon echt hart. Wenn das wirklich so kommt, dass wir echt jetzt so eine richtige Holding Six für richtig Geld verpflichten, das heißt, der wird spielen. Punkt. Ja, der wird wirklich spielen dann, als Sechser. So, was macht ein Kimmich dann, Alter? Tut er mir schon ein bisschen leid. Dann kommt Nagelsmann zurück in 3, 5 oder 10 Jahren. Der Nagelsmann hat gerade das Problem, dass er erstmal die Kurve kriegen muss. Ich weiß nicht, wenn das so weitergeht bei der Nationalmannschaft und der dann sang- und klanglos bei der EM in der Vorrunde ausscheidet, ob der nächste Top-Club dann unbedingt kommt und sagt, ach Julian, komm mal jetzt ran hier, komm. Wir hätten dich gerne. Ich glaube, der muss jetzt erstmal irgendwie die Kurve kriegen. Mal abwarten. Am besten Havertz als Linksverteidiger kaufen. Wie soll sich Barca Kimmich leisten können? Der will sicher auch Gehalt sehen. Jetzt mal ganz ehrlich, guck dir mal an, was bei Barca alles geschoben und gemauschelt wird. Hm? Also das Ding brauchst du jetzt nicht aufmachen. Ansonsten halt, dann geht er halt nach Pep. Pep ist doch auch ein Kimmich-Fan. Nee, aber da werden wir ein Fass aufmachen dann auf jeden Fall. Chancen bei Österreich, Germany war sowas wie 18:8, also verdient, da wir auch eher Halbchancen hatten. Also nicht 2:12 Chancen und wir hatten halt Pech. Ja, soll ich dir sagen. Kimmich ist ja praktisch Peps Entdeckung. Ja. Ja, Kimmich ist ja auch ein Guten, aber ja, das Thema, ihr kennt da meine Meinung zu. War echt Grütze. Tja. Der Nagelsmann-Effekt also schon wieder verpufft. Ja, weiß ich nicht. Weiß ich nicht, was da los ist in der Nationalmannschaft. Ist mir auch egal. Aber wenn man sieht, dass wir seit Jahren es nicht schaffen, da mal irgendwie Außenverteidiger zu installieren oder geschweige denn mal irgendwie einen Stürmer da zu installieren, ja, worüber willst du dann Gedanken machen? Wenn wir dann jetzt noch nicht mal mehr verteidigen können, ich meine, wenn die Nationalmannschaft jetzt Nagelsmann-Fußball spielt, so wie er bei uns gespielt hat, dass die Viererkette auf Höhe der Mittellinie steht oder höher, ja, dann wird das schwer. Weil dann ist so ein Hummels halt auch der verkehrte Mann mit seinen 20 km/h, die er noch laufen kann. Ja, Barca, aber Barca, wie gesagt, dann verkaufen sie hier nochmal, was haben sie verkauft? Schon 40% ihrer Stadioneinnahmen für die nächsten 10 Jahre, damit sie Geld hatten, um dann Gehälter wieder Spieler verpflichten zu können. Ganz wilde Geschichte auch.
Also Barca wird die nächsten Jahre definitiv bankrott gehen, Alter. Oder die werden irgendwann nur noch Jugendspieler in ihrer Mannschaft haben. Weil die haben schon so viel Stadioneinnahmen für die nächsten 10 Jahre verkauft und auch Fernsehrechte für die nächsten 10 Jahre. I don't know. Ganz wild. Ach ja, nee, das Thema auch noch. Warum stehen jetzt 2 Spieler bei den Ecken? Welchen geistigen Nährwert soll das haben? Ich meine, wenn da 2 Spieler stehen und man die Ecke dann kurz spielt, dann gibt es ja noch ein Argument dafür. Aber von 4 Ecken, wo 2 Spieler standen, haben wir nur einmal kurz gespielt. Ich weiß nicht, was der Nährwert ist. Der Nährwert ist, dass der Sechser, der ja dann, wenn er die Ecke mal nicht schießt, was schon selten genug ist, könnte er in dem Raum eines Sechsers stehen. Aber nein, der steht dann auch noch außen. Ich weiß es nicht. Vielleicht will der Tuchel Pep Guardiola imitieren oder was. Da gab es auch nur kurze Ecken. I don't know. Fragt mich nicht. Es hat mich sehr verwirrt. U17 spielt morgen gegen Argentinien. Wir haben 3 Spieler dabei. Ja. Das ist echt in der falschen Mannschaft. Ich glaube, Barca hat alles schon 2-mal verkauft. Ja, ganz wild, ne? Ganz wild, was da abgeht. Dann fehlt halt einer in der Mitte bei einem Konter vom Gegner. Ja. Aber was der Sinn daran ist, wie gesagt, für mich ist es schon unsinnig, dass ein Sechser überhaupt die Ecken schießt. Kompletter Schwachsinn. Doch, eine Ecke war kurz von den 4. Weiter stand. Aber das ist ja, was ich sagte. Der Kimmich hat halt so einen Status bei uns. Alter, das wird implodieren. Das wird einfach implodieren. Der Gegner kann sich bei Ecken nicht mehr sicher sein, dass sie von Kimmich kommt. Ja, wahrscheinlich ist der Gedanke, dass man noch einen Spieler aus der Mitte mit rauszieht. Ich weiß es nicht. Keine Ahnung. Also ich sehe da jetzt nicht die große Verwirrung. Was willst du damit bezwecken? Ja, du kannst die Ecke kurz spielen. Wow. Was dann? Kannst du sie direkt zu Manu zurückspielen, oder was? Weiß ich nicht, habe ich nicht verstanden. Vor allem haben wir sie dann nur einmal kurz gespielt. Haben sie 3-mal reingeschlagen und es fehlt ein Spieler. Also, ganz komisch. Wie fandest du die Zeit unter Pep? Ich fand die Zeit unter Pep, bis wir in Schönheit gestorben sind, sehr gut. Das Ende unter Pep war halt schwierig anzugucken, ne? Das war ja ungefähr so, wir versuchen mit dem Ball über die Torlinie zu laufen. Das war zum Ende das Spiel unter Pep. Oder wenn du kurz vor der Torlinie stehst und den Ball einschieben kannst, spielst du ihn bitte nochmal über 2 Meter zu deinem Mitspieler, der ihn nochmal weiterlegt, so dass wir erstmal 15 Kontakte im gegnerischen 16-Meter-Raum haben, um den Ball dann ins Tor zu schießen. So, das war das Ende der Pep-Ära. Er hat sich halt total verrannt. Ja. Das war es halt. Ja, das war mir schon klar, dass das ironisch gemeint war, Klaus. Ja, weil Kimmich automatisch steigen geht. Genau. Er macht da Jake Hands mit und sagt, nee, ey. Mal nur Schnick, Schnack, Schnuck, wer schießen darf. Wir hatten viel mit Verletzungspech zu kämpfen in der Pep-Zeit in der Champions League-Endphase. Ja, wir haben guten Fußball gespielt unter Pep. Wie gesagt, nur zum Ende hin war es halt echt teilweise nicht mehr ansehnlich. Wir sind im Ballbesitz gestorben halt, ohne Chancen zu kreieren, weil der Gegner halt immer gefühlt mit 16 Mann im eigenen 16er stand. Und wir ja nicht mit Flanken gespielt haben, weil das war ja auch verboten. Ja. Ansonsten war die Pep-Zeit Bombe. Also ich fand ihn mega Trainer. Aber hat sich auch, glaube ich, manchmal einfach zu sehr eine Birne gemacht. Ähnlich wie es ein Tuchel auch macht. Zu sehr an den Gegner orientiert teilweise. So vom Gedankengut her. So, ich muss den da analysieren, den und den und den und den.
Ganz wild. Aber er hat auch viel Pech gehabt, was Champions League betrifft. Ja. Ja, wenn du den Ball in eigenen Reihen halten willst, dann stellst du dich zu zweit an der Eckfahne, spielst den Ball kurz und tingelst da rum. Vollkommen richtig. Dann macht das Sinn. Aber ansonsten weiß ich nicht. Vielleicht soll der Kimmich demnächst auch antäuschen und dann schießt doch der Sané und nicht. Unter Pep hatten wir eine glasklare Spielidee, das ist richtig, ja. Bericht zufolge soll Kimmich sogar zu Hause immer zur Ecke rennen. Ei. Nein, Pep-Zeit war schon okay. Da stand halt auch mehr das System als der Spieler, wirklich. Außer auf bestimmte Schlüsselpositionen, ne? Im Fokus. So, bei uns ist es ja aktuell, langsam wird es ja besser, aber so am Anfang der Saison war es ja echt so der Spieler, nicht die Spielidee. Ja, wir müssten die Dinger durch Einzelaktionen reißen. Jetzt sieht man schon ein bisschen die Spielidee. Können wir ein bisschen besser umsetzen mittlerweile, denke ich. Aber ich glaube auch, dass der Tuchel ein bisschen was angepasst hat, im Gegensatz zu den ersten Spielen. 3 Ecken an Elfer, schön wär's, ja. Wir hatten genug Eckentraining in Köln. Da war Ecke auf Ecke. So, Leute, ich mache jetzt aber Feierabend. Damit meine Stimme morgen nicht ganz tot ist. Ja, war auf jeden Fall ein interessanter Stream. Mir hat Spaß gemacht. Ich hoffe, euch auch. Und ja, morgen ist ja schon Dienstag, wa? Dann kommt ja schon die nächste PK. Bin gespannt. Da werden mit dir die ersten Fragen kommen, ob rotiert wird. Egal, was der Tuchel da sagt, wir warten die Aufstellung ab am Mittwoch. Ihr könnt ja gerne noch eure Tipps raushauen. Ich sage 3-1. Gewinnen wir. Unabhängig von der Aufstellung. Ich denke, Harry Kane wird trotzdem spielen. Also denke ich, der ist heiß in der Champions League. 4-1, 4-0, 2-0. Ja, Wick habe ich hier stehen. Nee, nicht Wick, Ricola. Mittwoch ist ein Schuppo-Spiel bei einem 1-0. Uiuiui. Das triggert mich aber. 1-2. Gut, Leute. Ich bedanke mich. Schön, dass ihr da wart. Und live sehen wir uns nächsten Montag. Ansonsten morgen auch auf YouTube. Tschüssi.